Ey, Sero und Josh Negroni, ich schwöre, ich weiss nicht, in welchem Film ihr zwei gerade lebt, aber vergesst bitte nicht, wo ihr herkommt. Vor allem du, Yoldaş, kendine gel, yoksa ağzını burnunu kırarım. Yo, was geht ab? Ich bin's, AZ von der Carmen Gang. Da ist der RZ. Was geht ab? Zehn ist da. Checkt alle kurz und bündig, der beste Podcast überhaupt. Oh, ja, der Melodie. Okay, von wo kommen meine Seelenverwandte? Kurdistan? Du und dein scheiß Podcast, ihr beide. Schön und gut, aber ich verstehe den Hack immer noch nicht. Das ist Kurz und bündig Morgen. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Kurz und Bündig, Folge Nummer 55. Ist es schon 55, Bro? Ja, Mann. Krass. Und wir haben heute als Gast dabei Etwas ganz Spezielles. Jemand ganz Besonderes. Frisch aus Lima. Hola. Importiert. Buenas tardes. Gracias por having. Was heißt denn ich auf? Juan Carlos. Ja. Yes. Juan Carlos, ja. Yes. The best. Ja, und der Gilly ist bei uns zu Gast, unser alter Mitbewohner, ein sehr guter Freund von uns. Ich freue mich brutal drauf. Ich auch, es wird, glaube ich, eine lustige Folge. Es wird brutal lustig. Sehr spontan passiert. Es ist mit in unserem Dings passiert. Mit in unserem Herr der Ringe Marathon. Ja, Mann. Der Marathon Nummer 217 oder so. Voll, ich schaue jetzt, glaub, innerhalb von ein paar Jahren schon zum zehnten Mal die Extended. Zehnte Mal wäre gut. Ja, das ist schon ein bisschen viel. Es ist schon easy viel Also passiert. Leute würden denken, wir sind krank. Ja. Ja, aber es ist jedes Mal aufs Neue. 10 von 10. Also, alle, die, die Herr der Ringe so geil finden wie mir, ihr seid etwas ganz Wichtiges. Ja. Also, wie viele Stunden geht die Extended Version? Wir haben die jetzt gerade gesehen. Ich glaube so 4 Stunden. Der erste ist der kürzeste. Ja. Wie Alle viel? drei zusammen auf jeden Fall 12 Stunden etwa. Ja. Krass. Ah, ja. Und ihr macht das so an einem Tag? Ja. Ja, also wir haben jetzt zwei geschafft. Eigentlich hätten wir noch den dritten. Also den machen wir jetzt auch, was läuft? Ja. Ja, weißt du, da haben wir gerade erst vor 10 Tagen oder so gesehen, Bro. Bro, ich bin gar kein oder? Wie oft haben wir einfach aus Langeweile, ja, gestern haben wir schon geschaut, schauen wir nochmal. Ja, gut, das stimmt. Es wird durchgezogen, es gibt kein Quits da. Kein was? Ah, okay. Hast du verstanden? Nein, kein Quits, Mann. Kein Quits, Mann. Geil. Ja, ich freue mich, Mann. Es wird, glaube ich, Es wird ganz geil. Geile ja. Folge. Es ist wieder Also mal- fangen wir schon an, wie wir den Gili kennengelernt haben, nicht, dass man ein bisschen so Grundverständnis hat zu der Beziehung. Ne? Oder wer ist der Gilly überhaupt? Ja. Gilly, wer bist du? Beschreib dich mit vier Worten. Boah, Bro, das ist die grusigste Frage, die du kannst stellen. Mit vier Worten. Mit vier Worten. Vorstellungsgespräch. Ja, ich bin der Gilmar. Das sind vier gewesen. Danke vielmals. Ja. Nein, ich bin der Gilmar. Ich kenne ja den Josh, glaube ich, am längsten. Ja. Dann ist der Sero in mein Leben gekommen. Wo habt ihr euch kennengelernt? Hat ein bisschen aufgebracht. Ich weiß, es ist einfach über dich gewesen, Über mich, aber ja. was ist so das erste Treffen von Hey den beiden Bro, gewesen? ich glaube einfach mal, etwas essen oder so sehr wahrscheinlich. Wir sind irgendetwas gegessen, glaube ich, und dann ist Sero dabei gewesen. Was oder? ist das erste Mal, wo wir auf Stuttgart gegangen sind? Auf Stuttgart? Dort habe ich den David Dort hast du den David Ja, dort habe ich den David kennengelernt. Stuttgart, genau. Ja, der Gute. Vor dem sind wir einfach mit dem Sero auch in den Ausgang gewesen und so. Also Winterzeit. Ja, Aber wir sind jung gewesen. Zimmer. 19 Dort oder ist so. ein Sergio entstanden, Mann. Ja, schlimm. Das sind ein paar gute Sachen. Aber warte, ich weiß gar nicht. Okay, ja, ich habe mir so Grundvorstellung, wie wir uns so ein bisschen. Nein, Mann. Gell? Es ist einfach schlussendlich, es ist einfach passiert. Also Sag mal, sicher über ich ihn, ja. Ja, sicher über den Josh, aber es ist einfach passiert. Sag dir nicht. Aber ich weiß nicht, wie das nachher anfangen zu bonden, weißt Ja, und es ist einfach verdammt natürlich gewesen. Also, du? Ja. so das Kennenlernen, das gleiche auch mit dem Jona, weißt du? Ja, Mit fix, dem Jona fix, kennengelernt, es ist richtig smooth gewesen. Aber ich glaube, gesehen was ist das immer so gewesen? 17, wo wir Ja. Also ich kenne dich ja mit 14, 15, 14, ja, wir uns 14, ja. kennengelernt, ja. Turbental dort. Ja, voll. Beim Stelli. Beim Sally, ja, voll. Dort habe ich dich zum ersten Mal live gesehen. vor allem. Ja. Weil zuerst ist einfach so einer gewesen, der Hast du schnell wieder kaputt schlagen? Nein, Bro. Nein, das nicht, aber ich habe so gefunden, er kommentiert so Bilder und so auf Facebook und ich so, Bro, ich kenne dich gar nicht so gut, weißt du? Was hat er so kommentiert? Er Weißt so, du- herzlich, Brüder, krass und so. Und ich so, okay, Bro, merci, aber wer bist du? Und was hat er weißt? kommentiert, so Brüder krass? Ja, Bro, auf Bilder so von mir, so einfach Bilder. Einfach so zum Nichts. Eben, Ah, so, so, Brüder, krass, Ich habe mit ihm Fire. auch ein paar Sachen so geschrieben, eben so, ey Bro, geiles Schau, wie er Bild. wieder versucht, eine komische Situation hervorzurufen. Nicht, Bro, hä? Das ist Bro, so wir scheiße. haben uns- Nein, ist Bro, aber ich halt- habe das gar nicht versucht. Bro, das sind so typische Freundschaften wie in der Schule. Du triffst Ja, dich so und aber auf normal. einmal sagst du mir, hast du einen Bleistift? Ja, voll da, Bruder. Fix, Nein, das ja. sind die besten Kollegen gewesen. Ja. Safe. Das ist so etwas Natürliches gewesen, ja, voll. Und wir haben das irgendwie, ja, wir haben, glaube so ein paar Mal einfach auf Facebook aus noch geschrieben. Ja, voll. Und so, beide gleich alt, beide von Vinti. Ich schwör. Nachher haben wir haben eigentlich zum Game abgemacht. Ja, Wir haben jedes left Mal, for ja, dead. Jedes Mal zum Game, er so, was machst du? Einfach aus dem Nichts nachher, was machst du? Ich sag, ich bin daheim, ja, komm zu mir go gamen. Ja, damals Nimm einen hast, Controller mit. damals hast du noch halt miteinander gegamed. Ja, Ja, fix mit Splitscreen und so. ja. Ja, haben wir nicht mal Resident Evil durchgezogen Wir haben zusammen? durchgezogen, Resident Evil. 5, glaube ich. Ja, Kennst das du kann das? sein. Das ist ein krasses Game gewesen. Da hast du Splitscreen gehabt und so, hast die ganze Story zusammen durchgezogen. Es war auch schwierig gewesen, also. Ja. Es war nicht einfach das Game gewesen, ja, voll. Wir haben Dings. Ich glaube, so im Verlauf von jeder Freundschaft passiert das ja, dass sich so Leute auseinanderleben, oder? Ja. So, der geht seinen Weg, der lernt die Leute kennenlernen in seinem neuen Job, der geht in die Schule, der zieht weg, was auch immer. Und wir haben ein paar Freundeskreis gehabt. Ja. Jetzt sind wir da gelandet in Garage Ja. Ja. und machen für Klicks. Seelenstriptease. Seelenstriptease. Aber ich glaube, was du willst sagen ist, dass wir drei Die Ware. Die Ware. Ihr wisst ja, es, nein, die also, Ware. Also so viele Gruppen und es dann hat- sind wir drei die Wir Überlebenden, sind weißt du, was ich meine? immer, in jeder Gruppe dritt, also sind wir immer, wir drei immer dabei gewesen. Ja. Und schlussendlich hat es gegeben. Und es hat gegeben, ja. Sogar dort, wo es das letzte auseinandergegangen ist, wir sind alle die drei der gleichen Meinung. So, sie sind mir so, ja. Ja. Aber, oh, übertrieben eigentlich. Geile Zeit, Mann. Ja, was über den Gilly, Bro. Also, look, ich weiß einfach, dass eben wir uns schnell gut verstanden und irgendwann mal haben wir gesagt, dass wir zusammen wollen ziehen. Aber das jetzt hast du gerade ein paar Jahre. Ja, das ist schon, ja. Also, wenn wir, Ja, können können schon, wir, das- nein. Ja, also. Also, was gibt's, was haben wir zusammen erlebt, bevor wir zusammen gelebt haben? Welche Ferien haben wir zusammen gemacht? Ah ja. Ah ja. Ah ja. Ah ja, haben wir zusammen gemacht. Ah ja, das war schon wieder. Ja. gewesen. Das sind die Ferien, wo der. Was? Er regt mich so auf, Alter. Er regt mich so auf. Wo der Serhat sich eingesperrt hat und auf dem Wohnzimmer eingepennt Genau. Das war auch die Ferien, Oh wo mein gewisse Gott. Leute am ersten Abend schon am Durchdrehen waren. Jungs, ich hab's geschafft. Ich hab wieder Gas. Es geht jetzt los. Bro, wie Godzilla, Bro, ich bin am Pennen. Aber Aber du ich glaub- auch nur, es geht kotzen dort oben, nein, der Arme. Sie, wir haben wirklich, Bro, du hast mir Angst gemacht, wo du wirklich nachher gesagt hast, Bro, ich will nicht mehr raus, ich habe keinen Hunger, ich sage, das stimmt etwas. Haben wir die Geschichte mal erzählt? Wie ich aus dem Loch rausgekommen bin wieder? Ich glaube schon mal, ja. Wir haben schon mal über Eier. Ja, aber haben wir über das geredet? Die Brause meinst du? Ja, über die Brausetablette mit Ja, dem- doch, wir haben schon mal, aber ich bin glaub, wir nicht sicher, haben es schon ob wir so ins Detail gegangen sind. Ja, egal. Ja, aber wir haben es schon erwähnt. Aber wir sind in Eier zusammen gewesen, wo sind wir sonst noch zusammen gewesen? Sind wir nicht auch noch Frankfurt? Ja, Frankfurt. Frankfurt, Bruder. Ich bin das erste Mal in Frankfurt gewesen, ja. Stimmt, man, Skyline dort am Hängen. Ja. Frankfurt. Frankfurt. Auf Kreta sind die zwei zusammen. Wir sind das zweite auf Kreta. Ja, Mann, Kreta ist auch etwas Wildes gewesen. Das war unsere erste Ferien, glaube ich. Ja, gewesen, Mann. ja. Dort ist ein Kollege auch mitgekommen. Und als er irgendwie am letzten Viertag hat er einen Anruf bekommen, dass seine Hütte abbrennt. Ja, Alter, einfach so am letzten Abend kommt schon so das Telefon mit in der Nacht und er so, ja, Polizei. Ja, und so. da ist Feuerwehr. Wir haben Oswald. Urlaub chillen. Ey Jungs, meine Wohnung ist abbrennt. Er kommt so, Bro, einfach so Wir so- geschockt und er so, ja, Wohnung ist abbrennt. Der Gilly ist am Süden, der Gilly ist am Süden, also. Ah, shit. Ich so, scheiße, aber ich Mann, hab eigene Scheiße. Sorgen gehabt, Bro. Ich musste die Ferien überleben. Und er so, Das sind auch die Ferien, wo der Serra aussieht, als wäre er gerade vom Flüchtlingsboot gekommen. Weißt Dort hat du? der Zero so eine gute Farbe gehabt, Bro. Bro, das passiert bis heute. Ich muss einfach, ich weiß nicht wieso. Aber Bro, das ist ein anderes Level. Du bist ja, Ja. mit Tor am Hängen. Ey, gewesen, mit aber Bro, das ist erstmal mit Bro, dem Tor, und Tor, zweitens. vor allem der Tor macht noch den und sein Arm ist größer als am das ist Zero so sein ein, Kopf, das ist so Bro. ein Typ, der ist einfach Und blond. das ist eine gute Geschichte, die wir können aufgreifen Ja. Der ist blond, hat lange Haare. Ja, Riesentier. Und er sieht wirklich aus wie der Tor, Bro. Ja. Und der Serra ist neben ihm am Lachen, wie so ein Fan. Und hey, Bro, ich schwöre auf alles. Ich glaube, wir postet das Bild, Bro. Wie lange seht ihr, was wir meinen? Er ist richtig dunkel. Also, gewesen, ja. also er hat gute Farbe Also, bekommen, Mann. Bro, er sieht einfach wirklich aus, als würde er. Nein. Du hast schon angefangen. Nein, du nein, hast schon angefangen. Nein. Ich sag das nicht. Nein, schon. Nein, für das wirst du gecancelt. Das sag Bro, ich aber dir. wir haben einen Tag haben wir richtig fest gesünnelt. Das ist ein Tag. Warte, und dann haben warte, wir warte, selber warte, so ich tu schnell stumm schalten und euch sagen, dass ihr lacht. Und dann könnt ihr mir sagen, ob das cancel wert ist oder Okay, wir nicht. sagen, okay. Okay, warte. Ja. Kennst du mich? Ja. Ich wollte sagen, es sieht aus, als würde er Sonnenbrille verkaufen am Strand. Nein, das kannst du nicht, das ist wirklich Sag nicht, Bro. Nein, das ist nicht, nein, das ist Sag nicht. Für das willst du nicht zeigen, Bro. Was? Nein, für das willst du nicht cancel, Bro. Also, Was meinst Gilly, du? bist du nicht, oder? Gilly. Ey, Bro. Warte, Gilly, warte. Ja. Für das willst du nicht cancel, oder? Nein, komm. Nein, ich sag's nicht. Nein, Bro, einmal. Ich bin der Meinung, willst du nicht. Das ist so wie Coca-Cola Light. Coca-Cola normal. Und das ist der letzte. C, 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 Zero. Also, Bro, das ist lustig, das können wir eigentlich drüber reden. Wir sind so auf dem Weg auf Kreta gewesen und dann haben wir die zwei Zwillinge, Torzwillinge Ja, es sind sogar zwei gewesen. kennengelernt. Wir sind nicht Es sind rausgekommen. zwei gewesen. Und beide sind einfach gleich bau, Bro. Beide Bären, beide gleich groß. Bro. Und beide Zürcher, oder? Ja, genau. Ja, sind von Zürich gewesen, ja. Und dann sind wir ins Gespräch gekommen und so, ah, dies und das, ist nach von Zürich, nein. Also halt schöne Ferien. Nachher sind wir halt vom Flughafen Kreta Joyce wieder und sie halt weiter. Und dann sind wir, es gibt so eine Ausgangsmeile, Malia. Und dort sind wir hingegangen. Ich liebe das Chili. Ich liebe ihn. Bro, sorry, ich muss schnell sagen, der Gilly und ich haben in diesen 2 Jahren, wie lange haben wir zusammen gewohnt? 2, 2,5? 3,5. Bro. 3,5, sorry, 3,5 Jahre, wo wir zusammen gelebt haben. Der Gilly und ich, wir haben so eine nonverbale Kommunikation. Ja, Bro, das hat er mit jedem, das haben wir alle. Aber weißt du, wie oft so sagt irgendjemand etwas und ich sehe den Gilly einfach so. Einfach, ich bin am Anschauen, als wären wir bei Office, weißt du? So ein Gym-Moment. Ja. Hey, sorry, was soll ich sagen, Malia? Und nachher sind wir halt zu dieser Partymeile und wir sind so am Laufen und halt alle gut angetrunken und der Gilly ein bisschen mehr als sonst. Und ich glaub, ich weiß nicht, was war, aber irgendwann ist der Gilly nicht gelaufen und er hat so. Weißt du? Nein, Moment. Warte. Bro, das ist so ein Haiwan, Bro. Warte, aber das ist nicht der Auslöser. Bro, es ist der gewesen. Auslöser gewesen, Bro. Du bist ein bisschen näher als Mike. Also, look. Oder nimmst du Mike näher als. Oder nimm einfach Mike im Mund. Also, look, es ist so gewesen. Es ist, wie gesagt, so eine Meile gewesen, so eine Straße, okay? Mhm. Ey, und jetzt nicht auf Nation oder so gehen, aber Engländer Ja, sind auf Kurs. sind schon geile Siechen, Nein, aber sind wenn sie Huren. saufen, sind sie Engländer sind die wirklich mühsamsten, wenn sie unerträglich. saufen, ja. Und Bro, wir sind so halt wirklich im Weg gewesen, weil es hat so Tischchen nebendran gehabt, wo du dein Bier oder was auch immer anstellen. Und der Typ ist einfach so gerade hinter mir gewesen. Ich meine, erstens mal, was bist du gerade an mich am Umarmen? Und ich bin halt ein bisschen angetrunken gewesen und ich bin auf ihn draufgestanden, auf seinem Fuß. Und ich habe mich gerade umgedreht und ich so, hey, sorry. Ja. Und er so, er hat mich an. You what, mate? Er so, so. Ich so, was ist dein Scheißproblem? Und ich hab voll weg gehabt, weil ich so, Bro, ich habe mich entschuldigt, was reagierst du so? Und dann spüre ich einfach so einen riesen Fetzen um mich Oh mein und Gott. hebt mich so und luft mich auf. mein Bro, das ist Security. gewesen. Security und dann am sagen, ich mache Probleme. Und ich drauf, hey, so mit den Füßchen so, gell? Und der sagt, hey, lass dich mal. Ich bin voll am Schreien, Bro. Bro, warte, und nachher, jetzt kommt's Geile. Ja. Und ich bin dort halt mit einem anderen Kollegen gewesen und nachher der Gilly so, ah, hey, weißt du, und in der Regel musst du halt zusammenreißen, weißt du, so, mach einfach keinen Scheiß. Und dann wird immer noch Leute und so. Und nachher, ich so, Bro, wir sind gewesen. Das sind 4 Security, Bro. In der Schweiz gäbe es noch keinen Fick auf dich. Im Ausland, Bro, die brechen dich nach, Bro. Wer bist du? Und dann kommen die Zwillinge, Bro, wie der Film. Letzte Sekunde, Bro. Learn Die kommen so, die so, hey, was läuft, Jungs, was läuft? Ne, Mit so den nicht- Securities, oder was? Bro, aber mit zu uns, was läuft? So nicht viel, ne. Er so, hey, let him down, let him down. Und dann, Nein, Bro, das ist, der Tor hat uns geredet. und nachher, Ja. das ist passiert und der Gini hat Mut gegessen, Bro. Nein, was Der soll ich Gini, machen? er so, ah, komm. Ja, ich so, also, was soll das so? Jetzt haben wir chillig? Ruck, Ja, was ist? Ey, das ist so genau, Mann. Nein, Alter, das ist clean. Ja, Aber das ja. ist Kreta. Und dann sind wir, Dann haben wir auch geile Hütte gehabt, oder? Ganz geil. Hey, wir ja. haben Ja, Ewa fette gehabt. Terrasse. Weißt du noch, Ewa? Ewa, unsere Host, so eine ältere Dame, Bro, so eine griechische Dame ist- Mutter ja, gewesen, wo Mutter so- einfach, ja. Wo so Villa gehabt und sie hat, ihn hat sie, Hure heftig, Bro, sie hat so für uns gekocht und so Sachen. Wirklich wie Mutter. Wie? Ja, oder? Und eines Abends sind wir heimgekommen und wir sind so voll kaputt vom Strand, vom Schwimmen. Ja. Wir so, wow, fett Hunger. Und dann hat sie auch so eine griechische Lasagne gemacht. Etwas. Ja, so ein Also Auflauf. Moussaka, oder was? Nein, so etwas Hey, anderes. es könnte vielleicht auch Moussaka Ich weiss gewesen nicht, sein. Es hat wie schon es heisst. Nein, es ist ausge- schon Moussaka. Nicht, aber es ist so, glaube ich, ein Auflauf, so ein Hörnli-Auflauf-Style, ja. Bro, es ist so krass. Es ist simpel. Sie hat's euch gemacht, so? Ja, sie hat Ja, einfach wir sind geladen, so sie groß. so, Ja, ich sind meine Gäste, kann ich nicht verhungern lassen, sind noch jung, sind noch sind Bro, wir sicher sind ganz wirklich unterwegs. jung gewesen. Wir sind schon 20 gewesen dort. Ja. Also wenn max 20. Also der eine oder andere vielleicht schon. Warte, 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 Jungs. Was ist? Sag. Nein, ich kann nicht. Was denn? Ich kann nicht. Ich kann nicht, ich kann nicht. Okay. Ey, Bro, das ist so mühsam zum Schneiden. Nein, das ist gut, das ist gut. Das kannst du so laufen lassen. Okay. Aber warte schnell, ich muss kurz nachfragen. Also, ihr sind in die Wohnung zurückgekommen und haben ihr gesagt, wir haben Hunger. Nein, wir sind am Überlegen gewesen, fuck, wir haben noch nichts gegessen. Ja. Was Und machen es wir ist, glaub, eigentlich vor dem Ausgang, wir sind, glaub, tagsüber go sünneln, irgendwo go baden oder so. Und wir haben nichts gegessen in dem Moment. Dann haben wir gesagt, ja, Bro, es wäre schon geil, jetzt etwas essen. Und sie hat es einfach schon serviert, sie hat es wirklich schon gemacht. Und sie hat gesagt, es ist, glaub, im Ofen oder so, können es nur noch rausnehmen, weißt du, damit es warm bleibt. Ah, krass. Eben, es ist wirklich so ein Musaka oder halt so ein Aber habt ihr Auflauf mit gewesen. ihr im gleichen Haus gewohnt? Nein, oder sie was? hat ein Haus nebendran gehabt, weil sie hat ja auch Familie und Kinder dort, glaub, Ah, einen krass. älteren Sohn. Wo Du bist nicht dabei gewesen, gell? Nein. Nein, Warte mal, wo bist du denn? Was ist das? Nein! Kollege. Sonst. Ich hab's versucht, Bro. Versucht, der gute, hä? Ich hab versucht. Das ist aber sind auch Aber gute Zeiten gewesen. das ist ganz schwierig, weil da hörst du alles richtig gut und doppelt. Ja, das meine ich, das muss ich noch machen. Okay, jetzt müssen wir schnell die Leute aufklären. Also, das ist so ein Ding. Dummes Spiel, Alter. Mit dem Gilly ist so. Der Gilly sagt etwas zum Beispiel. Ja, aber das haben sie nicht so gemacht, oder? Und dann verstehst du es halt nicht und sagst, was? Und dann macht der Gilly. Und das Ding ist, ich habe mit dem Gilly. Kinder, Mann. Ich habe mit dem, Wir sind schlimme Kinder. Das Schlimmste ist, er hat mir mal ein Video geschickt, wie er das jemand gemacht hat. Er so, Bro! Voll am Durchdrehen! Er hat her gesagt! Bro, er hat es richtig gefühlt. Aber Ich der hab Gilly das ist eben so geil gut in dem. gefunden. Und das Ding ist eben, ich habe ja mit ihm zusammen geschafft im Apple Store. Eine Zeit lang. Ja. Und der Gilly hat so eine rechte, ich sage jetzt mal, Boss-Aura gehabt im Apple Store. Weil es ist mir eigentlich einfach alles scheißegal. Oh ja, Pap. Nein, es ist mir einfach alles scheißegal gewesen. Er hat seinen Job gut gemacht, aber sobald irgendein Kunde oder Kundin hat wieder aufmucken, Bruder, da ist beim Ich Gilly hab am die falschen- Stories geliebt, ich hab die Dann Stories geliebt. bist du beim Gilly am falschen Fleck. Und sehr oft bin ich so, in meinen, ich glaube, ersten paar Wochen bin ich so noch voll motiviert am Arbeiten, mit einem Kunden am Reden und der Gilly kommt einfach mit seinem iPad, fängt da drauf rumdrücken und er sagt einfach, Bro, hast du dir das gemacht? Oh. Und ich einfach so vor dem Kunden, ich so, was? Und er, nein! Und wir haben weitergemacht und er läuft einfach weiter. Was? Bro, wegen dem, ich habe geliebt, mit dem Gilly arbeiten, Bro. Bro, der Gilly, ich hab's geliebt, wenn er einmal reingekommen ist und von seiner Geschichte erzählt hat vom Geschäft, er so, hey, Mann, gewisse Leute haben das Gefühl, gell, weißt du, wenn er so anfängt, das ist wirklich Weißt du noch, wo alles, er heimgekommen ist, wo er, nachdem er gekündigt hat? Bro. Halbi, Er so- halbi, ist was ist die Cinco de Mayo auf einmal, Bro, Bro, alle so. Bro, ich bin gut. Hey, Ich muss halt drüber reden, Nein, dass so wir eigentlich befreit bis vor gewesen, kurzem, jedes 5. Mai, oder? 5. Mai. Cinco de Mayo. Das ist ja dann Immer am Streben sind, ey, Bro. Alles Gute, Cinco de Mayo. Letztes Jahr ist es ja vier Nachrichten. Du, ich weiß nicht, wer noch geschrieben hat. Oh, hey, Happy Cinco de Mayo. Jungs, ihr ihr scheiß Rassist. Das ist so ein Gag, den ich So ein glaube vor Running Gag. 8 Jahren oder so gestartet habe. Und es geht immer weiter raus. Das Jahr hat's Immer keinen gegeben. am Gilly Das geschrieben, wär's so geil. ey, Happy Cinco de Mayo. Ey, Bro, ich bin nicht Mexikaner. Nicht? Nein, ich bin Peruaner, das tut zum zweiten Mal. Ah, ihr macht das nicht. Ah, okay, dann Happy, Dann Happy- Also Happy Maya Lama Day. Aztec, Lama Day, keine Ahnung. Happy Cinco de Mayo Day. Der ist so schlecht, aber nicht schlecht. Oh mein Gott, Bro, wieso musst du immer voll ins Mikrofon husten? Jedes Mal, wenn er niest und hustet, hebt er voll das Mikrofon an. Ah! Bro, das ist für die. Für die. Mach. Boah, das ist 4D Experience. Für die Leute. Scheiß Brille beschlagt sich die ganze Zeit. Mann, ich leg's mal Oh mein Gott, mich nimmt's. So, jetzt geht's. Eben, mit dem Gilly haben wir schon vieles erlebt. Viele Eskapaden, viele Stories zum Erzählen. Gewisse werden nie die Öffentlichkeit erreichen. Ist auch Gewisse gut so. dürfen leider nicht an der Öffentlichkeit. Dürfen auch Aber, nicht, was sollten auch nicht. Aber gewisse Stories werden vielleicht an Live-Shows erzählt. Ja. Wir sind Ja, ja, weil dort wird ja nicht aufgenommen. eigentlich so. Und wir haben mit dem Gilly ein paar lustige Sachen erlebt. So. Ich würde sagen, aber die lustigsten überhaupt sind halt während der WG-Zeit passiert. Ja. Nicht, weil es spezielle Events sind, wie so, und nachher sind wir dort hingegangen und nachher einfach das gemacht, sondern einfach so, es ist immer lustig gewesen. Also schon nur die Geschichte, wie wir dich erschrocken haben. Ja, die haben mir schon mal erzählt. Ja, fix. Also nur zum Erzählen, weißt du, das ist, so Sachen sind in der WG ständig passiert. Es ist wirklich. Also ich, bis heute, tue ich immer, wenn ich in mein Zimmer gehe, es abschliessen. Ja, sicher. Bis heute. Also Bro, wenn das nicht Auch, machst, ihr Bro. seid weg, ich mach's immer noch, mir scheißegal. Aber der Servo hat ja auch urlang. Du hast mich ein paar Mal gefickt, du Ehrenlos. Ja, aber Bro, bei ihm ist es auch grusig. Er schaut ja in die Wand, er hat keine Ahnung, was hinter Er ihm ist ja Und bei wirklich- mir ja genau das Tür ist Gleiche auch hinter auch. mir, Bro. Die Tür ist ja im Rücken. Ja. Bro, ich bin so am Gamen, Bro, und ich sehe einfach das und das Gesicht so. Ich habe einmal nur so, ich so, hey, Bro, ich habe gesagt, das Pizzastückchen drin. Hey, Bro. Er so. Bro, ich bin voll. Er ist so konzentriert. Immer Apex. Ja, und ich komme von der Seite und weißt du, ich so, Bro, und ich mach den noch. Das hab ich nicht gesehen. Ich sag, er, ha! Bro, bei mich angeschaut, hat sie den Tod gesehen. Und ich so, Bro, sorry. Ich kann das sogar anzeigen, Bro. Ich habe nur, ich so, wie meinst du das? darf ich ein Pizzastück, Bro? Ich habe noch nie so jemand hässlich gesagt. Ja, nimm! Was fragst du mich so bei ihm? Aber ich hab das ja ein paar Mal gut verwünscht. Ja, das sind ganz ekelhafte Sachen passiert. Wegen dem bin ich am Bro traumatisiert, sagt er ehrlich. Aber ich habe den Josh auch ein paar Mal richtig schlimm gestresst. Ja. Weil Wir haben er auch ist gut der gestresst. gewesen, Bro, er ist am Liegen gewesen und er ist jemand, der einfach seine Türen nicht zumacht. Und Bro, ich bewege mich barfuß wie eine Katze. Und er ist so am Liegen gewesen und du hörst so, keine Ahnung, was für so alte Weins oder so nachher. Und ich komme einfach an der Seite, ja, ich mach einfach so, hörst mal bitte auf, Mann, jedes Mal am Zug. Das hat er immer gesagt. Hör es mal auf. Also die meisten Erschreckaktionen sind ganz klar dem passiert. Ja. Aber es ist einfach, der, was drauf hat, sind dem passiert, wenn er aus dem Bad der WC von der Bus gegangen ist. Dort ist die Tatsache des Grauens. Bro, einmal hat er mich so schlimm genommen. Bro, einmal. Und es ist so behindert gewesen, weil es ist so offensichtlich, aber er ist, wenn ich meine Tür aufgemacht habe, ist er gerade rechts hinter der Tür gewesen. Und ich habe meine Tür ein bisschen aufgemacht und dann habe ich gemerkt, sie geht nicht ganz zu. Und ich habe Oh, das weiß ich. Ich habe Jacke in der hin und ich so, das ist Jacke. Ich mache so und er war nur der, hoi, Bro, Mama! Ich hab gemeint, Bro, weißt du, wie mein Herz aufgehört hat? Und er so, hoi. Ich hab mich einfach hinter der Tür versteckt vom Gilly, Bro. Und er macht die Tür, sie geht nicht auf. Nein, Bro, ey. Du, ah! Schon ein paar Mal genommen, aber ein paar Mal. Aber das Ding ist Musst du eben, näher als Mike. ich habe glaube den Platz, also wieder den noch jetzt, oder? Also, ich sehe auch nicht, wenn jemand hinter mir Ja, du bist so diagonal von der Tür gewesen. Ich bin gerade neben der Tür Du hast gerade gewesen. gecheckt, wenn jemand Ich aufgemacht hat, hast du gerade rechts Ich habe wieder geschaut. Libelle, Bro. Ich habe immer links gesehen, Bro. Aber man muss auch sagen, mein Zimmer ist auch so groß wie Schuhschachtel. Also egal von welcher Also Bro, Seite. ich muss Ich hab sagen, jetzt es auch ist noch nicht easy geschlafen. gewesen. Du hast... Ich habe das Maximum rausgeholt. Ich habe ja Ja, du dort hast- auch gewohnt, wo ich musste, aus der Wohnung ja raus wegen dem Wasserschaden, oder? Ja, das war auch geil gewesen. Ey, und das ist, keine Ahnung, also das ist Pulsi Reunion ist das gewesen. Ja, nein, da bin Anna ich hat so weg Fotos gemacht, wie wir so die Matratze wieder auftragen sind und wir so einen Tag, eine Woche Es wird ganz schlimm eskalieren. Bro, ich hab, also die Zeit, ich praktisch nur gamed und... Also wir haben ja während einem Großteil von der Pandemie zusammen gewohnt. Ja. Oder eigentlich während der ganzen Pandemie. Ganze Pandemie, haben wir ja. zusammen gewohnt. Außer ich kann sogar arbeiten. Ja, stimmt. Und Bro, ich glaube, man hätte es nicht können besser verbringen. Ja, Also wir haben ganz klar einen Luxus gehabt, dass die Jungs neben uns auch noch gewohnt haben. genau, das haben die auch mal gesagt. Aber zu der Zeit, wir sind nie allein gewesen. Und Also das war ja Fünferregel gewesen. Ja. Und wir haben uns am Uhr kriminell gefühlt, wenn so... 6 gewesen bist. So, der ist so, der ist so. So sind wir gewesen. Wie viele sind denn da? Schon 5. Kicken der, ich komme. Kicken da raus, ich komme. Wie lange ist er schon dort? Hat er gefragt. Ich kann langsam heim. Kicken. Bro, wisst ihr noch unsere Yu-Gi-Oh! Phase? Oh ja. Ich habe gerade letztens drüber geredet und ich muss sagen, ich realisiere wieder, Bro, dich hat zum Max genommen. Hey Bro, ich habe krank. Der Gilly? Der Gilly. Also zuerst, warte mal, zuerst hat es der Josh Ja, mich hat es schlimm genommen. Der Josh hat alles nachher gehabt und hat können so ein krankes Deck, er hat vor allem auch ein bisschen moderneres Deck gehabt. Ja, Aber warte, können wir schon, bevor wir auf Yu-Gi-Oh! Springen, mal darüber reden, wie unser Weg entstanden ist? Ja. Ja. Go on. Also ich und der Gilly wollten zusammenziehen. Wir haben lange ein bisschen Wohnung gesucht. Und ich glaube, wo wir angefangen zu suchen, bist halt du noch mit dem Jon am Wohnen gewesen. Ja. Wir so, jetzt wäre schon geil und so. Aber wir haben am Anfang gesucht, dann haben wir nicht so geil vom Markt gefunden. Wir haben schauen hier und da mal wieder. Wir haben gesagt, wir haben keinen Stress. Ja, wenn es etwas Geiles gibt, dann Dings. Ja. Wir sind beide noch daheim gewesen, darum Ja, genau. Aber die Überlegung ist immer schon gewesen, es wäre schon geil. Dann habe ich mal am Gili gesagt, so, Gili, komm mal zum Sandro und zum James vorbei. Genau. Weil einfach so, dass im Kopf weißt, wenn jemals, es gibt genau eins, weiß die Wohnung rechts. Wenn die jemals frei wird, wir müssen sie sofort nehmen. Also du würdest die Wohnung so geil finden. Und ich habe ja das sind nur so Flüchtige ja noch kennengelernt, Chance gar nicht. Und er hat gesagt, aber sie machen immer so Game of Thrones Finals, also jetzt bei der Final-Staffel. Und ich so, ja eh, komm ich mal mit. Und Bro, die Wohnung. Dann hat ich die Wohnung angeschaut und so, Bro. Ich so, Bro, eben, look, wenn wir zu zweit dabei sind, ist halt eine Vierzimmerwohnung. Das heißt, wir müssen entweder damit rechnen, dass wir wahrscheinlich eine Zeit lang allein zahlen, oder vielleicht haben wir Glück und wir finden jemanden. Aber einfach, dass du weißt. Easy, dann haben wir das gefunden. Und sollen wir darüber reden eigentlich? Und den Namen erwähnen. Über die Person, die eigentlich vorher angedenkt war, zum Einziehen. Ich weiß gar nicht, Wer wäre gewesen? Bro, ich und du haben ja, wo wir den Vertrag unterschrieben haben, also bevor wir unterschrieben haben, haben wir gesagt, ja, wenn wir zusammen sind, momentan, wie es jemand kurzfristig muss sein, nehmen wir jemanden, den du kennst, vom Arbeiten. Vom Apple Store ist es gewesen? Genau, weißt du noch? Ist der Also ja, aber ohne Namen Also, sagen jetzt. ist der Russ? Ja, genau, Aha. genau. Ah, ja, stimmt. Fuck, oh, das habe ich voll vergessen. Stimmt, wir haben einfach, weil wir haben gefunden, weißt du, Bro, wir haben, wie viel haben wir es gezahlt? Ich glaube, 3 Monate lang zu zweit und wir haben gefunden, das ist schon easy viel Ja, Cash, es sind Mann. ja 3K. Weißt du, Bro. und Wir haben gut verdient, aber Bro, es ist schon heavy, ja. Und dann haben wir gesagt, wir sagen, weißt du was? Er so, Bro, ich kenne ihn und so. Also, er so als Mensch, ganz ein stabiler Typ. Ja. So, also weißt Ja, du kannst lustig mit ihm, weißt du, also, mit ihm ja, können sicher, gamen, weißt du, alles, oder? Du musst dich wegen der nötigen Sachen musst du dir keine Sorgen machen. Er wird sicher zahlen, er hat einen Ja, Job. genau. Ja. Wir können mit ihm reden, alles easy. Weißt du, so easy, weißt du, wenn du jemanden gefunden hast, ist richtig geil, weil wir müssen an dieser Stelle erwähnen, Voll. wir haben uns, sagen wir, am Tag 1 beworben und am Tag 14 haben wir Zusage bekommen und am Tag 16 haben wir müssen ausziehen. Also wir haben beworben, Wohnung zweimal anschauen. Ja, genau. Dann haben wir am Freitag Bescheid bekommen, sagen wir am 31. vom Mai oder so. Oder vom Juni und dann am 1. Juli, also am Freitag Bescheid bekommen, am Montag haben wir müssen einziehen. Ja. Und deswegen ist halt für uns das Ganze eh so Es ist kurzfristig entstanden ist. sehr schnell Haben wir gesagt, gewesen, weißt, wenn sich etwas ergibt, ist geil. Fix. Und dann haben wir halt, eben jetzt ist die Frage, wenn wir ein bisschen erzählen über das, wenn wir das Ja, auslassen, also ich glaube. ohne Namen erwähnen Ohne und so. Namen erwähnen. Keine Ey Bro, nachher Ja. haben wir gesagt, okay, gut. Der G hat gesagt, also Bruder, look, er ist ein easy Typ, weißt du. Ich so, Bro, wenn du sagst, ich vertraue dir. Also ja, fix, mach dir keine Sorgen. Er so, ich habe hier und da mal ein bisschen etwas mitbekommen von seinem Umfeld, aber ich glaube, es hat er mittlerweile im Griff. Ja. Mir so, okay, ist Du gut. weißt ganz genau, wer es ist. Du hast auch mit ihm gearbeitet. Ich weiß schon, Ja. ja. Ich weiß Bro, auch, was er für Probleme tamam. hat. Okay, tamam, schau jetzt, schau jetzt. Ich habe auch das Video mal gesehen. Ja, Bro. Ja, hör auf, hör auf. Tamam, tamam. Und nachher, Bro, hat der Gini mir eines Tages, also wir sind jetzt irgendwie so am Tag 10. Verstehst du, kurz vor der Zusage. Geil. Ah, Mann, na. Richtig geil. Okay, also kurz vor der Zusage. So, und dann schickt mir der Gini, wir sind schon gehypt, weißt du, wir warten nur auf Zusage, wir haben schon beworben, wir haben schon besichtigt, easy. Und dann komme ich so vom Gini weitergeleitetes Video. Also nicht weitergeleitetes Video, einfach so. Was? Kein weitergeleitetes Video. Bro, er ist ins Telefon von SpongeBob, wo er sagt, er wird Marina Leute. Das ist einfach ein Ding von mir, ich rede einfach hure schnell und manchmal passiert einfach Bass 1 hoch 2, Mann. Eben auf jeden Fall hat er sich bei mir gemeldet, er so, Bro, betreffend dem Kollegen, ich habe es erfahren, ich muss dir etwas sagen, ich muss dir etwas sagen, und dann entscheiden wir zusammen, aber ich glaube, es war. Ja. Ja. Ich so easy. Sollen wir das ohne Namen erwähnen? Eben? Ja, erzähl jetzt, Bro. Ja. Bro, nachher hat er mir halt gezeigt, so, um was es geht. Mhm. Bro, und der Typ ist... Bro, also Bro, ich habe das Video toxischer gesehen. kannst du Das kannst du nicht, Bro. nennen, Bro. Bro, er hat, es ist, Aber irgendwo durch ist er auch selber schuld. Aber ich würde auf das gar nicht eingehen. ja, das ist ja nicht unser Aber Ding. Bro, weißt du, es geht darum, du bringst so Sachen ja mit. Ist dies Ja. Bro. Also warte, eben, jetzt Zum einfach kurz sagen, was wir müssen kassiert. Wir müssen ja sagen, was war. Ja, genau. Ey, er hat einfach ein Video aufgenommen zu seinem Schutz von einem Beef mit seiner Frau. Mhm. Und Bro, die schlägt ihn. Sie hat ihn geschlagen, Bro. Ja. Aber nicht. Bro, also schlag sie hat Def Jam Fight. Nicht häuslich das noch, ist schon, ja. Sondern Bro, die Nein, also häusliches Gewalt, häusliche Gewalt ist ein Riesenthema. Bro, also, die hat sonst hätte ich ausgeholt, Geduld Bro. für so Sachen, Bro. Die hat, und ich habe Willst du natürlich etwas so in deinem gesagt, Umfeld haben? Ich sag, nachher müssen, nein, weißt, wir wollen schon, es ist unser erster gemeinsamer Weg, ich ziehe von daheim aus, er zieht von daheim aus, es hat schon ruhig gewesen. Ja. Und dann haben wir nochmal kurz das Ganze überdacht und wir haben gesagt, hey, weißt du was? Es sollte schon jemand sein, den wir sehr gut kennen und den wir wirklich auch gerne haben. Ja, und das ist Und für das- Hilfe holen. Genau. Ja. Und wir sagen, wenn sie muss, wir warten das Zeit. Die machen lieber zu zweit ein bisschen zahlen, dann kommt die richtige Person. Ja, genau. Dann haben dich gefragt und du hast es zappeln lassen, wie als wären wir Chayas, Mann. Bruder. Jungs, Als hätte ich ich wär- auf einem Oscar gewartet. Ja, Bro. Bro, er hat gesagt, er ist Am Anfang, er Jungs, fährt ich bin geil. der Binnen, nein, nein, Ja, easy. nachher Nach nicht. unten, hey, Jungs, läuft doch finanziell, ich läuft nicht, tut mir leid, nein. Wir noch runtergegangen, auch, Bro, ja. damit er auch wenig, weißt du, damit es endlich mal läuft. Weißt? Ja, nachher runter, ey Jungs, ich bin eigentlich schon, aber folgende Ausgangslage, ich habe damals jetzt schon meine Ex versprochen und ich habe ihr das Wort gegeben und Was? Was? Als erstes muss ich mit ihr gut zusammenziehen. Das habe ich nie gesagt. Ich kann das nicht beurteilen. Schwör bei Gott. Warte, sollen wir schnell Pause machen? Nein, Ich glaube, er hat eher mehr Also, gesagt, Bro, wenn ich warte, schon wieder warte, raus, vielleicht nicht in warte, den du bist Wege zu mir wieder. gekommen, Vielleicht Bro, das warte. hast du gesagt, Ich ich bin schwör aber auf- nicht sicher. Ich schwöre, du hast nicht Ich will zum rausholen, ich weiß nicht. Du musst mir Sachen geben, wenn ich eine Linie beschreibe. Nein, Bro, okay. erzähl was du hast. Ah, okay. Bro, du bist da zu mir gekommen, so, Bro, look, eins von den Problemen ist, ich würde gern, aber nach der WG mit dem Jona habe ich meine Ex damals versprochen, gehabt, die nächste WG bin ich mit dir. Ja, I don't remember any of this. I don't recall it. Gar nicht. Kenn ich nicht, so ich ficken. Auf jeden Fall, nachher bin ich so, ah, schade, Bro, klär doch ab. Ne. Nachher hat es von dem noch ein bisschen hin und her gegeben. Es ist aber auch mal der Aber es Schidi im ist Spiel schnell. gewesen. Der Schidi ist auch mal im Spiel gewesen, dass er auch... Und dann hat ich gleich hier gerufen. Genau. Ich habe das gar nicht in Erinnerung. Aber, Doch, der Schidi haben wir aha. du hast ihn mal Zum Glück ist es nur eine Option. Auf jeden Fall. Ich sehe jetzt schon der Ding. Der WhatsApp. Ja, Könnt ihr mal aufhören? Also, und dann hat der Joldash, Alhamdulillah, hat er uns gesagt, Jungs, ich bin dabei, definitiv ab September, Mitte September. Ja, Mann. Und dann sind geile 3 Jahre gewesen. Und dann haben wir gesagt, oh, Bruder, perfekt. Und schon haben wir angefangen. Ey, Ende September, Mitte September, E-Vikes-Party rein. Ja, Mann. Und jetzt können wir gerne über die E-Vikes-Party reden, Jungs. Haben wir nicht schon mal über die geredet? Ich weiß es nicht. Wir haben nie unter dem. Ja, das stimmt. Hey, ja, was soll man sagen? Also Alter? Sachen sind passiert an dem Abend. Du hast Also, ja nicht Leute sind komplett. Du hast ja nicht kennengelernt, deine jetzige Freundin damals. Du hast ja schon vorher Kontakt gehabt. Ja, aber wir haben dort einfach ist zum geschrieben. Beispiel Das ist, Dort glaub ist- das das ist das erste Treffen. Also, Bro, oder? dort ist der Punkt, gewesen, wo ich sie gesehen habe und gesagt habe, uff, Du so, hey, Shari. das ist sie. Das ist okay. Ich habe sie gesehen und ich so, ich habe jemandem vorhin noch gesagt, Bro, sie ist da, Mann. So ein bisschen gehypt, Muss weißt wahrscheinlich herzlich voll weg. du. Bro, alle. Du bist aber- voll weg gewesen, aber auch physisch. Du bist irgendwo anders gewesen. So, In einem Raum. Stimmt. Wir sagen nicht. Lüge! Lüge! Krass. Blasphemy. Krass. Accusations! Accusations! False! Ey, ich bin ein bisschen am Überschlagen, Jungs. Sorry. Also auf jeden Fall, Jungs, der Abend. Wir haben schon ein paar Mal aufgegriffen. Ja. Aber jetzt mit dem Gili. Ja, Ey, also jetzt, wenn ich mir so überlege, Bro, stimmt, du bist ja halt mit ihr unterwegs gewesen, deswegen bist du gar nicht so extrem so um gewesen, weißt du? Also du bist Also um doch, gewesen. wir sind dort, Du bist also um ja. gewesen, du bist um gewesen, aber hier und da mal bin ich beim Treppen ab und zu laufen, halt mir Kreuz, weißt du, die weg. Keine Ahnung. Ich weiss, nur ein Gastgeber ist ein paar Stunden weg gewesen, Bruder. Ja, schon. Tschüss. Tschüss, Bruder, wieso bist du? Also, Bro, du musst auch verstehen, unsere. Du musst auch verstehen, Bro, ist nicht einfach. Ja, aber wer ist um? Aber wir sind rum. das das ist Peaks, Hero Peaks. Das Ding ist aber, gewesen, Bro, wir haben hure geil alles aufgeteilt, gehabt, wir haben einen DJ gehabt. Wir haben DJs Wir haben gehabt. DJs gehabt. Wir haben Bartenderin gehabt, Bro. Das Wir haben auch. ein krasseres Line-Up Wir gehabt haben, als was, Als Bierpong ist- nein, jedes Techno-Festival das Jahr. Bierpong haben wir doch gehabt. Bierpong haben wir Bierpong gehabt. Alles, haben wir gehabt. Unterhaltung, Und draussen Musik, sind auch sehr viele Leute am Chillen Elektronik. gewesen. Wir haben So. den Lounge gehabt, wir haben Ja. draussen einen Aussenbereich gehabt. Wir haben zwei Floors gehabt, oben ist noch eine andere Ey, Party Bro, abgelaufen. aber wir haben sogar so mit dem Teil ja zugemacht, gehabt, dass du oben nicht kannst und so. Ja. Ja. Was immer passiert ist, dass nachher Leute auf und ab, als wäre so ein Stopp. Ey, Wir haben- nein, Bro. Bushaltestelle. Wir haben Barkeeper angestellt. Ja. Und dann noch einen fairen Lohn gegeben. Bis heute, ich weiß nicht, wie wir das gemacht haben. Aber Bro, es ist doch normal. Es ist doch, wir haben gesagt, look, wir machen eine Homeparty. Ja. Und ja, Bro, sie ich glaube, wir haben etwas diskutiert wegen dem Lohn. Und hoffentlich ist das falsch auf. Ja. Aber ich glaube, du hast gesagt, hey, Jungs, das ist der faire Lohn. Geben wir das, Hackenschack. Ja, das stimmt. Ja. Aber Rückblickend Haben wir ihr schon viel gegeben. Haben wir ihr Geld gegeben dafür, dass sie 2 Kühlschrank aufmacht, Wodka reinleert und Ja, das Es ist schon gut gemacht, aber Das ist nur noch Fanta gut reinleert. gesagt. Das ist noch gut Sie so gesagt. Drink. Das, weil sie hat ja ihren Job gemacht, aber irgendwann mal hat sie Geld von uns bekommen, dafür, dass sie uns killt. Eben, das wollte ich sagen. 50% von der Zeit hat sie wirklich, also sagen wir, für 4 Stunden ist sie gekommen, 2 Stunden hat sie wirklich gut gemacht. Und ab dem Punkt, jeder hat so sein Glas geholt, Bro. Und ab irgendeinem Punkt, der Chance hat sein zweites Glas geholt. Und er geht einfach, er kommt sein Glas über, er nimmt einen Schluck, dreht sich um, dreht sich wieder zurück zu ihr. Ja, du kannst den Drink zurück stärker machen im Fall. Also ohne Afrika. Aber er hat es ernst gesagt, so richtig so, ey. Und ab dann, eine Kollegin von dir ist ja gekommen, Bro, sie hat ein Glas getrunken, sie ist gekotzen. Weißt du, welche? Keine. Okay, aber du weißt, welche Story ich meine. Eben, aber sie ist, alle, also es sind nicht nur eine Person, es sind, glaube ich, alle Bro, auf dem Leute WC haben nach der Runde. Also. Also ich bin. Ciao, Sepp. Ja, ich bin auch weg. Also, Weg. Bro, ganz ehrlich. Ich habe angefangen selber DJ werden und so. Nein, Bro. Der Nachbar ist gekommen, hast du nicht gecheckt? Der Nachbar ist aber, glaube ich, mehrmals gekommen, nicht? Nein, mal. Er ist einfach einmal gekommen und er hat gesagt, hey Jungs, schau, mein dreijähriges Kind würde auch gerne schlafen. Und das er so, ja, Scheiße, Bro. Und dann dreht sich um, dann hörst du wieder. Während er 3 Meter so, ja, Steve, du hast ihm noch gesagt, hey, Bro, Bro, ich hab gesagt, Bro, mach ein bisschen weniger. Voll weg. Wir sind nicht im Hive da, weißt du, so chill. Aber es war lustig, Bro. Wir haben Nächsten Morgen putzen war auch lustig. Wilde Party gewesen, Bro. Es war richtig geil, gewesen, weil wir haben wirklich, das ist auch der Luxus von der 16 WG, wir haben unser ganze, blöd gesagt, unsere ganze Wohnung Ja, es geht das Mobiliar genommen und in die Wege von den Jungs gestellt. Ja. Wir nehmen einfach Bikini Bottom. Ich schwöre. Und schieben sie woanders hin. Aber wir haben auch nicht, also wir haben ein paar Sachen gehabt, aber nicht übertrieben viel. Nein. Wir haben gefunden, nach dieser Wegeparty fangen wir an, gross einrichten. Und während der geht eh viel kaputt. Ja, genau. Und es ist eigentlich gerade geil, dass wir nur eigentlich das Sofa und so hatten. Ja, Mann, das ist geil gewesen. Aber ja. Das ist ganz lustig gewesen. Aber ja, das Putzen ist auch schlimm gewesen, Bro, wie der Boden geklebt hat und das nie mehr. Der Boden hat Mehrmals ekelhaft- drüber. Ja. Der Boden hat ekelhaft geklebt. Und dann haben die 3 gute Jahre eigentlich angefangen, ja. Ja, Mann. Und es war noch geil, gewesen, weil ich habe, glaube eine Woche da drin gewohnt und schon haben wir die erste schriftliche Verwarnung bekommen. Ey, dort bin ich am Arbeiten. Oh mein gewesen. Gott, ja, von der Party. Ich und du sind ja eingetragen, gewesen, dort bin ich am Arbeiten gewesen und ich bin vom WC. Ja. Und es kommt das Telefon und es steht so, ich habe Nummern gespeichert, aber iPhone kennt die Nummern. Ja. Und es steht so, vielleicht, nein, Verwaltung von uns. Ich so, oh shit, weißt du. Schnell gemacht, dann ich so, was ist passiert? Und dann bin ich ins Zimmer, habe zurück angerufen und Bro, die hat erst mal gesagt, die so, hey, wir haben eine Beschwerde bekommen. Ja. Wegen eurer Party. Wir so, okay, mit dem haben wir haben gesagt, look, worst case, wir haben gesagt, weißt du, wenn wir übertreiben, gibt es eine Beschwerde. Ja, aber das passiert ist. eh. Ja, ich meine, ja. du machst nur einmal eine Party, dann gibt es halt eine Beschwerde und dann ist Und vergessen die Jungs, wir haben ja in unserem Blog ja extra so Kleber und Überall, so sogar im Blog nebendran haben wir das gemacht. Ja. Es ist ja nicht unser Blog gewesen, der Probleme ja, gemacht hat. Genau. Das ist ja noch das Lustige. Mein Blog. Sorry. Auf jeden Fall nachher, Bro, sagt sie mir so, ja, nein, ich muss Ihnen den Brief schnell vorlesen. Ich so, okay. Ja. Sie so, ich muss auch schnell vorlesen, was steht. Ich so, ja gut. Sie so, da schreibt eine. In meinen knapp 20 Jahren, in denen ich hier lebe, habe ich noch nie so einen Lärm gehört. Und wir wohnen am Bahnhof. Bro, warte. Und nachher fängt der Hurensohn an auflisten, was wir hatten. Er so, ist das denn nötig für eine Homeparty, DJs, Bartender zu organisieren? Das sieht mir ganz nach einer illegalen Party aus und nicht nach einer Einweihungsparty. Bro, ich frage mich, von wer die Details hat. Bro, und dann habe ich mich gefragt, ich so, Bruder, wie gehen die Infos dort hin? Ja, bis wir mal den Test gemacht haben, am Morgen um 2 ist der Josh mit dem Woody gelaufen und wir haben geflüstert und der Josh ist unten gelaufen, er so, Jungs. Ich habe perfekt gehört. Also ihr habt geflüstert, ich habe gehört, dass ihr erstens flüstert und was ihr sagt. Und wir sind jetzt von 7. Stock, Bro. Also, ja, weißt und und ruhig. Ja. Das heißt, wenn jemand da oben steht, hey Jungs, der Bartender, zu gut, ja. Ganz dort gehört das sogar. Das ist krass. Das ist wirklich krass. Aber Bro, keine Ahnung, Mann, das ist so behindert. Er hat es voll übertrieben. Und dort hat die lustige Szene angefangen, ich bin heim, ich so, Jungs, ich habe das Telefon bekommen und nicht nur einfach eine Verwarnung, sondern ich habe einfach mich gefühlt, als würde ich einen Zusammenschiss bekommen von einer Lehrerin. Ja. Und dann habe ich euch eins das erzählt und wir sind ja eh alle Peace gewesen. Und dann eines Tages sind wir vom Balkon gewesen und einer, nicht das vor uns, sondern der Block rechts von uns, wo auch noch die rote Farbe hat so ein alter Typ zu uns rübergeschaut, ein paar Sekunden lang, und der hat den Josh angeschaut. Und der Josh so, weißt du, wir haben nicht gewusst, von wo die Beschwerde kommt. Sie hat mir nur, ich habe nur rauslocken, dass es nicht von unserem Block ist. Ich habe nur herausfinden, dass es nicht von uns ist. Und sie hat mir extra eine falsche Adresse gegeben. Sie so, ja, von dieser Straße. Und nachher der Josh so, was geht nur auf mit dieser Straße? Nachher der alte Mann schaut so, der Josh so, hey, bist du es? Bist du gewesen? Sorry. Nichts, du bist am Überschlagen. Okay. Er so, hey, was geht? Ich habe Bist du gewesen? Er gerade. Der ist gerade umgekehrt rein. Er ist gerade am Zittern. Mir so, ich weiss, du hast den Brief geschrieben. Ich fick dich. Und dann haben wir mir so, ah, ist er gewesen, ist er gewesen, ist er gewesen, nein, verwünscht. Und dann ist die Pandemie gekommen. Und in der Pandemie hat ja eine, das ist ja die Phase gewesen, wo so eine in der Nachbarschaft Musik laufen lässt über den Balkon. Ja, Mann. So für den Vibe, Jeden weißt du. Sonntag oder so etwas. Irgendetwas. Einfach so Jeden für den Vibe, Freitag, weil jeder ja. muss die Heime chillen. Und da hat das einer gemacht, Samstag Nachmittag um 2 oder 3, Bro. Ja, und er lässt so wirklich so irgendwie ist- chillige Rock laufen. Ja, ich glaube, der ist doch der, Nein, der es ist gespielt Hip-Hop hat. gewesen. Oder Es ist Hip-Hop sogar. Es ist Ja. Wir haben ja Hip-Hop einen gehabt, der gespielt hat, unten dran bei uns. Nein, aber der, was ich meine, ist Hip-Hop gewesen. Bruce ist wirklich nicht so extrem laut gewesen, weißt du? Ja. Und er hat wirklich geschafft, dass wir drei, vier andere Leute von der Balkon am Chillen waren und am Vibe waren. Ja. Ja, wir haben ja auch mitgelassen, weißt du, wir sind auf dem Balkon am Ja, wir Chillen. sind ein paar Jahre noch rausgegangen, wo sie das Stabil gehört gewesen, haben. Ja. weißt du? Und nachher sehen wir so in der Reihe vor uns, in den Häusern, sehen wir so, wie so der eine mit dem Müllsack vor seinem Haus rausläuft und Richtung Müll geht. Und dann sehen wir, wie seine Frau hinein, so schon, seine Frau läuft voraus, dann sehen wir, wie der Typ rauskommt und schon mal so ein bisschen rumschaut, weißt du? Und so ein komischer Typ. Dann läuft er richtig Müll, Bro, und die Jungs wissen dann noch, wo der dann anfangen zu schreien. Samstag um 2 Uhr Nachmittag, hure Arschloch, stell mal das Seich ab. So, ey, ich frag mich, Ey, was und die nachher mit dem haben wir, Leben- hat's bei uns gerade gerattert, Ja. gerade gecheckt. Das ist der, Das ist er, ja, das ja. ist der Hurensohn. Ja, der ist Gerade so ein verweigern. blöder Wichser gewesen, Alter. Und dann haben wir und die anderen haben geschrien, die Fresse. Ja, wirklich, nein, sorry. Es hat nur noch gesagt, dass wir Sachen auf ihn rühren. Bro, schwöre, Alter, Mann. ich sage jetzt im Fall, wird das Gleiche passieren mit dem Deno in der Weg. Oder den noch Bro, den noch wieder von den alten Sachen Holzstuhl schiessen. wieder runterrühren. ich schwöre. Verdammt, Hure. Ey, Dort crazy. haben wir herausgefunden, wer es war. Und, Ja, Mann. wie haben ihr eigentlich, Jungs, ganz ehrlich, wie haben ihr Pandemie empfunden? Ey, Bro, wenn ich jetzt da von meiner Seite sage, es hat sich nicht wie eine Pandemie angefühlt, sage ich euch ehrlich, weil eben, es ist immer, also ich habe es nur gemerkt, dass es eine Pandemie ist, weil ich musste arbeiten und der Zug war leer gewesen, Bro. Oh mein Gott, das haben wir, ich und er So. so. Altstadt einfach kein Mensch, weißt du, was ich Und der meine? Gilo muss go arbeiten. Ja, so, 6 Uhr am Morgen arbeiten, ja, vercrackt auf Bro. dem Sofa. Nein, Alter, und weißt du, ja, und dann, ich bin heimgekommen, ist halt immer jemand, eben, ist immer jemand rum gewesen. Schlussendlich, wir haben Game die ganze Zeit, wir haben etwas geschaut und dann hast du so mit vergessen gehabt, dass isoliert gewesen bist, weißt du, was ich meine? Und Ja, dann wir sind nie allein gewesen, zum Nein, Glück, eben, ja. wirklich Aber wir haben nicht. wie auch können, wenn wir haben wollen, im Ja, Zimmer. voll. So. Und dann haben wir der ein oder andere zu uns eingerufen, um uns Haar zu schneiden. Wir haben das richtig Oh kriminell mein gefühlt. Gott, ja, das Wir haben ist... das schlimm kriminell Noch gefühlt. nie ist das illegal gewesen, was wir gemacht haben. Alter. Ey, wir haben wirklich Storhaben da und so. Wir sagen, ja, weißt du, 6. Stock, 7. Stock, die Leute können doch sehen und so. Vor allem, wir haben so grosse Fenster. Nachher haben wir so, ja, weißt du, weißt vielleicht von der Distanz siehst und nachher hat er sogar, der Coiffeur hat so ein paar gesagt, Jungs, tut der Scheiße ein bisschen mehr Ich schwöre kaputt. dann Dort haben wir gut, das sind ein paar lustige Sachen passiert. Hey, also, Bro, bei mir war die Pandemie gerade so in einer Zeit gewesen, wo es mir halt mental nicht so gut gegangen ist. Ich wollte sagen, für dich ist Ja. Aber so, ich glaube, unabhängig von dem, ist so wie. Bro, es ist schon geil gewesen, einfach so jeden Abend können mit den Jungs einen Film schauen, chillen, was weiß ich alles machen, Bro. Ein Und guter Spaziergang. Ja, am voll. Abend zusammen gehen spazieren. Es ist schon Voll. sehr eine spezielle Zeit gewesen. Sorry. Aber Bro, es sind halt auch die Zeiten gewesen, wo ich ab und zu irgendwie am 7 Uhr am Morgen oder so mit dem Woody raus bin. Dann laufe ich runter und die sind einfach beide auf dem Sofa am Pennen, Alter. Der Fernseher läuft noch. Beide Im Hintergrund Knockout. hörst du so, hey, es kann doch nicht sein. Mit der Fernbedienung schaltet alles ab. Jungs, wir Lichter auch noch, Mann. Bro, ich bin traumatisiert von meiner Mutter wegen Stromrechnung. Jedes Mal, wenn die Stromrechnung kam, ist meine Mutter hat so gesagt, oh, das heisst, der Monat gibt es kein Essen für dich. Nein, Spaß, sonst kommt Casp. Nein, stimmt nicht. FBI, open the fuck up. Aber was ich mich aufgeregt habe auf dem Stromverbrauch, Bro. Weißt du noch, ist mir gerade letztens in den Sinn gekommen, weißt du noch, wo unser Fan noch keinen Standby-Modus gehabt und ich habe einmal lang laufen lassen. Was heißt lang laufen lassen? Ah, du bist einfach, Bro, Ich bin einfach kurz- den Fernseher irgendwie Ich bin in der Uhr, aber bin erst später runtergekommen, so eine halbe Stunde später und er so macht doch die Tür zu. halbe Stunde. Ja, auf jeden Fall, ich einfach am Laufen gewesen, nachher. Ah, ja, nachher gehörst du. Ja, aber Bro, schaust du überhaupt? Schaust du? Bro, er ist oben im Zimmer, der Fernseher ist unten am Laufen. Ey, Bro, ich wäre für das runtergekommen früher. Ja. Ich bin für das runtergekommen früher. Ich will sagen, so, Bruder. Aber gut, er hat auch nie Fernsehen im Zimmer geschaut. Ja? Also weißt du, Ja, Auf stimmt. deinem Handy hast du, glaube ich, höchstens bis zum Ich schau Ja, mal. wir haben halt beide den Fernseher gehabt. Ja, im genau. Zimmer. Und unser Wohnzimmer ist auch mal mein Gamezimmer gewesen. Ja. Sehr lang, ja. Wo seine PS dort unten war. Leck Bis du mein mir, Monitor Alter. gekommen ist, Mann. Ja. Also sprich, bis wir unseren PC zusammengebaut haben, Stimmt, nachher hat ja. wieder alles Das ganze ist ein Gamechanger gewesen. Das ist auch so ein Erlebnis, weil das habe ich ja mit euch geteilt. Ich meine, Shida ist dabei gewesen. Bro, wie haben viel- wir geholfen zum Zusammenbauen. Ja, Mann. Wir haben, glaube ich, wahrscheinlich sogar Mainboard geschlossen, haben wir nochmal müssen bestellen. Ey, Also Bro. so Oh, Sachen. hey Bro, im Vergleich, der PC-Zusammenbau von dir und der PC-Zusammenbau von mir, wo du ja gemacht hast. Ja, ist nichts. Welt. Ich kann Ey, mir Bro. sagen, ey Bro, wenn er gesagt hat, Bro, kannst du mir PC zusammenbauen? Bro, ich habe mit dem grössten Arsch ja gesagt. Ja. Fix, ich mach. Normal, aber, ja. Aber ich habe ihm so gesagt, ich so, Bro, der Schieder hat auch gesagt, der hilft mir. Ey, ich habe so Bro, keinen Bock. ey. Ich habe gesehen, bei mir, Bro, ich so, wow, es wird jetzt sicher mühsam. Ich sehe jetzt schon, nach drei Kabel, ich weiß schon, einer von den drei ist schon falsch gesteckt. Wieder von Ja. Anfang. Nein, also, Aber wahrscheinlich bei dir ist ja Jona und Zero. Nein, zuerst war der Schieder und der Zero gewesen. Ja. Und dann haben wir herausgefunden, dass das Mainboard kaputt ist. Und wir so, ja, Bro, Ja, bei mir ist wirklich scheiße gewesen. what the Wirklich fuck, bad. weißt du? Und ich konnte zum Glück können schauen mit der Digitec, dass ich es glaube bekomme. Also, das war ein sehr geiler Service gewesen. Chill, Bro, mit Werbung. Ja, okay. Es ist, Jedenfalls, es ist schlussendlich ein haben wir es Service, der geschafft, nicht gehabt, nennenswert ist. den Ersatz machen, sagen wir es so. Und ja, nachher war der Jona noch dabei gewesen und so, und dann ist es eigentlich gegangen. Ist auf jeden Fall eine hure Zange Geburt. Ja, das ist schwer behindert. Bro, gewesen. wenn ich sie anfange, habe ich so, ich fange jetzt mal an, wahrscheinlich bin ich erst morgen fertig. Ja. Also, wir haben 2 Tage mehr gehabt. Ja, nachher habe ich sein Zeugs angefangen zu bauen am Abend. Und dann ist es fertig gewesen. Und dann, ich sage, Bro, ist fertig. Ich habe es schon mal am Monitor angesteckt, aber ich kann nicht können gross testen. Ja. Weißt du, ich muss weiter, fuck mich voll ab. Also, Bro, kein Stress, ich schau nachher. Ich bin draußen, schickt mir so am 8 Uhr am Abend, schickt mir so ein Foto vom Ladescreen, wie der schon so im Installieren ist. Also, Bro, küss dein Herz, es läuft. Ich so, läuft's? Also, ja, es läuft. Ich so, krass. Zum Glück gehabt. Nein, ist schon. Ja, Mann, also zum Beispiel PC. Ui, schon wieder. Ja, Bro, Leck du. Was passiert? Ich habe fast wieder das Schild runtergenommen. Aber es ist ausgesteckt, glaube ich. Scheißegal. Ja. Steckst du wieder rein, Bro? Nein, schon gut. Erzähl. Aber das merkst du wieder, auch im PC, Bro, wenn der Gili etwas anfängt, Bro, er geht voll rein. Ja. PC, Ja. also ja, Jungs, PC, ich fang an jetzt zusammenbauen. Ja, gut, also ich fange an, also dick zusammenbauen, wo ihr fast nur könnt verlieren, außer meine Nein, Zombies. also, es hat mir Yu-Gi-Oh! Ich habe es ja nie groß gespielt, ich habe es kennt einfach von dem Anime, aber. Mir hat's auch mehr gemacht wegen Nostalgie, meine Jungs machen Genau. etwas so wegen Also ich habe als als ich so 6, 7 war. Du hast es gespielt, oder? Ja, und ich habe, der Eros hat ja damals auch in Tös gewohnt. Ja, genau, ja. Und wir haben damals so halt Tös Strassenturnier gemacht, Yu-Gi-Oh! Fix, ja. Bis halt die Eltern gekommen sind und uns Karten weggenommen haben. Oder die, bis die Eltern gekommen sind mit der kranksten Dicks, Bro. Ja, und dann, Ja. oder halt die, genau, und dann Ja, war es fertig Kaffee. gewesen. Also ich Spiele, hab den geklaut. Ich habe sehr kranke Deck, ich hab so, ah, Ja, zeig mal voll. Karten. Das war wie mit dem Bild gewesen. Früher haben wir ja das Spiel gespielt, wo hast du müssen, wie hat das geheißen? Ich weiß es nicht, Bro. Wow, Bis heute Jungs. frage ich mich, wie das heißt. Ich weiß noch, wenn das vergesse ich bis heute nicht. Ich habe mal richtig von zwei Bildchen habe ich bis Deck über einen Schultag habe ich erst so 50 Karten aufgebaut. Ja. Und ihr wisst, erstens mal, wir haben da nicht so viel Cash, also auch wenn es nur 80 Rappen sind, das sind Bro, was? 80 Ich glaub, unnötige ein Rappen, die wir Stutz ausgeben. Für unsere Eltern. Oder ein Stutz. Nein, vielleicht 80 Rappen gewesen, Jungs. Schon. Ja. Und So ein Fünferpack. ja, und jetzt stell dir vor, eben so 8 Franken, weißt du, so 50 Karten, was eigentlich nicht mal viel ist, aber für uns damals ist viel gewesen. Und nachher ich so, wow, 50 Karten. Und nachher, nach dem Schulhaus, Wie viele Karten? 50 Bildchen. Ah, okay. Ja. Und nach Also, dem ich glaube, Schul Box ist dann, oder? Bei mir. Oder wie? Ich hab die 50 Karten mir so verdient, Aha, weißt du, mit so, Spielen, ja. den ganzen Schultag. Das war brutal gewesen, ja. Ja. Und nachher ist einer gekommen, Bro, jetzt, ich hab so einen Lauf gehabt. Also, ey, mach mal 25, 25. Ich so, also komm. Bro, Und dann haben wir einfach alle 25 gar nicht. ja, und nachher hat der Wichser, Bro, er hat fast Boomerang gemacht, er hat sich so, weißt du, richtig so, Ja, der checkst, und nachher macht einmal so, alles so. Das ist ganz Ich schlimm, so, gewesen, wenn fuck. du einmal geschlagen hast und sind sich alle Ich so, drehen. machen wir nochmal. Weißt du, Ich so, durchdrehen, nochmal ja. 25, 25 und ich schlage erstes. Dann habe ich gemacht. Nachher so, machen wir 75, 75, alle nur nothing. Ich so, 150 Karten. Ja. Das ist krank. Das ist Bro, schon. Ich habe das auch nicht da. Das ist Und voll nachher das haben wir Business. gesagt, Also weißt du, Bildli ist, glaube ich, der Grund, wieso heutzutage so viele Leute spielsüchtig sind. Ja, ich fix. glaube auch, ja. Also gut, mich hat es nachher nicht so Aber das viel spielt man nicht mehr, festgepackt. oder? Das spielt man gar nicht mehr. Ich weiß nicht, aber bei uns ist es volles Ding gewesen. Ja, sicher. Also, Max. vor allem mir, Du hast einfach gesagt, spielst. Du hast so Strassendeals gemacht. Ja. Ich habe lange nicht mal gewusst, dass man die Bildli aufklebt. So die Ah, ich Grenze auch nicht. sind Ich habe nie ein die Album Grenze gehabt, bis sind mein drei Vater mir mal Werte eins oder so. geschenkt hat, aber ich habe auch nie. Aber Ey, stimmt das eigentlich mal, wenn du das so safety fühlst, kommst du am Ball über. Bis heute, ich weiß nicht, ob das Ja, also jetzt weiss ich nicht mehr, aber früher war es so, gewesen, hast du es ausgefüllt, hast du müssen einschicken und dann hast du den WM-Ball bekommen. Ohne Scheiß. Ja. Aber Bro, Seriös? der WM-Ball dort mal ist einfach gewesen, geil, einmal ein Hype, nachher hast du können für 100 Stutz kaufen, weißt du, was ich meine? Ja. Aber jetzt, ich weiß nicht, was du jetzt kommst du nicht mehr den WM-Ball über. Jetzt sind die WM-Ball Pokal, Bro. Heute kannst du auf AliExpress tut der kleine Inder, der es zusammennimmt, gerade auch noch verkaufen. Der Beat macht die Heime weiter. Bro, Hey, aber was ich wollte sagen ist, So, du hast voll so Strassendeals müssen machen. Du hast so wie so gesagt, ein Wappen zum Beispiel Ist 10 wert. Ist 10 wert. Oder die Wappen heißen. Ja, Wappen, Das ist auch so ein wo Wort, und so. das ich noch nie gebraucht Ich habe auch in meinem nicht. Leben. Außer bei Bildli. Ja, ich wollte gerade sagen, Wappen, zu meiner Zeit, wo ich Deutsch gelernt habe in der Schweiz, ist für mich das Bild, das glänzt hat. Ja. Nicht das Wappen. Nein, ich habe Weißt du, was gemeint, Wappen heisst einfach glänziges Bild. Ja, ich auch. Genau, das ist das, was ich verstanden habe. Scheiß Ausländer. Ich schwöre. Ich meine, Wappen ist einfach immer das Bild mit der Flagge vom Land. Einfach Eben, das ist ja, Ja. eigentlich Wappen. Also Wappen ist Es ist eigentlich Wappen, das ja. Logo Ja. vom Land, wenn so willst. Ja, anders gesagt, ja. Aber für uns ist es so wie gewesen, Wappen ist das Wort, das du benutzt für die glänzigen Bilder. Das ist ja krass. Und, Krass. Und hat einfach wenn jemand krasse so- Spieler sind halt Wenn jemand gut ein wert Hardy gewesen. T-Shirt gehabt hat, mir so, schau, der hat Wappen an. Wie so mit Die Stein Hardy und T-Shirts, Grinsen. Freunde. Ey Bro, auf jeden Fall, ich habe eine traumatische Geschichte, wieder mal, von meiner Kindheit. Einmal sind so drei Ältere gekommen und dann haben sie haben wirklich so eine big Wappe gehabt. So, du hast gewusst, sein Vater hat Geld, weißt? Du hast gewusst, beide Eltern arbeiten. So. Und dann, ich habe wirklich so eine Handvoll gehabt von diesen Bildchen. Und der ist so gekommen. Und die sind so Dritte gewesen und sie haben mir gesagt, hey, komm, wir spielen gegeneinander. Er so, all deine, und ich habe etwa 20 Karten gehabt, gegen all meine 50 Wappen hat er gehabt. Er so, der Günner kommt alles über. Tschüss. Bro, kennst du so, ich bin in dem Moment, ich bin so, kann ich, Bro, ich so, Herz der Karten und so am Denken, weißt du? Er so. Jeder kann kommunizieren, er so. Ich so am Denken, ich bin Captain Tsubasa oder so, weißt du, keine Ahnung. Das war dein Moment gewesen. Bro, ich so meine Hand, ich hab gespürt, so, meine Hand hat Aura auf einmal, Du hast weißt den Ash gemacht, also mit der Kappe. Ja, Kappe hinter da und so. Schklapp! Fum, alles kehrt um. Die drei Jungs so. Ich so. Und ich so, oh mein Gott, Leben, weißt du, ich kann einfach Wappen und dann noch so viel. Ich wollte nicht, die so, was machst du? Ich so, ich hab Wappen gewonnen, die so, verpiss dich, bevor man dich verschlägt. Nein, Mann, Hure hure fies, Wichser, Alter, was für Alter. Missgebühr, Ich schwör, Alter, ganz und ich ehrlich. weiß, bis heute hätte ich verloren, sie hätte es mir weggenommen. Weißt du, was ich meine? Die Hure Wichser, ich habe nicht vergessen. Ich finde euch irgendwann die verdammte Hure. Ich schwör, Alter, Mann. All die Sekte noch Yu-Gi-Oh! Bei uns haben wir im Quartier einen gehabt, der hat so immer ganz kranke Karten gehabt, Yu-Gi-Oh! Karten. Wir so, wo kommst du über von meinem Bruder? Älterer Bruder, der 19 ist oder so. Wir sind ja stabil, weißt du? Nachher hat er gerade so dort, wo ich wohne, hat er auch gewohnt. Nachher ich sehe, ich mal den Bruder, weißt du, so. Nehmen wir die mal aus, der Hure. Nein, so, nimm mir mal den Bruder, kommen und verbiete mir Yu-Gi-Oh! Karten austauschen, weißt du? Und ich habe geschaut, dass halt am Abend zu mir kommen, wo meine Eltern weg sind. Du bist schon ein Linke gewesen früher, Bro. Du bist schon Selber ein ist ein Linke schlimm Schlitzohr gewesen, gewesen, Alter, wirklich. Ich schwör, du hast die Leute gut ausgenommen. Bro, nachher ist er mit seinem Bruder gekommen. Shoutout Ricky, Bro. Ich weiß nicht, wie der sonst noch heisst, ich weiß nur Ricky. Es tut mir leid. Und er ist so gekommen mit seinem Bruder. Und ich so, ah, zeig mal deine Karte, Bro. Und ich bin so 12 gewesen. 12, 13. Und er 19. Für den haben wir noch Respekt gehabt vor denen. Ja, aber gut, Ich die von 19 während- ausgesehen wie also, obwohl 35 ich schon. eigentlich am Auslegen war, bin ich hab gedacht, Alter, weißt du, ich bin nervös, Max. Ja. Ich so, wenn er rausfindet, 3, 4, 5 und ich bin weg. Wenn überhaupt, weißt du. Bro, ich nehme die Karte, Bro, und ich guck die Karte, ich so, ah, krass. Und so, weißt du, wenn ich am Schauen bin, ich tue immer so ein Sofa rein. Und er checkt so, weißt du, ich so, ah, krass. Oh mein Gott, so ein Nein, das Ehrenloser. ist wirklich schlimm, Alter. Alter. Ja. Oh gut, hast du gemacht, Bro. Schon mal. Bravo. Bro, eat from the rich, man. Bro. Robin Hood sind Cousin, Bro. Er sich nimmt von der Reichen und ich gebe den Armen. Mir selber. Von der Arme macht er auch. Aber weg. Bruder, ich kenn mich. Wenn nicht mir, wenn sonst nicht. King, Alter. Und nachher habe ich so versteckt, nachher ist Aber hast du nicht Angst, dass deine Eltern die Karte sehen? Und nachher, wo hast du die Karte? Ich hab von Schule bekommen. Ah, okay. Ja. Meine Mutter hat auch gesagt, Mein Kollege hat mir gesagt. Gune. Bro, nachher habe ich so ein paar ganz kranke versteckt. Ich so, ja, weißt du, meine Eltern kommen nachher und so. Nein, easy time, sind sie gegangen. Jetzt sie gehen, ich so, ich habe meine Karte, der Yilmaz kommt, mein Bruder, ich so, ah, voll ausgenommen und so. Ich habe so richtig, ich sage es mal, ungelogen, so 20 Karten. Und Yilmaz ist ja schon ein bisschen Petze gewesen früher. Ja, fix. Aber das hat er nicht verpetzt. Das muss man schon sagen, Bro. Yilmaz ist schon ein Petze. Ja? Ja. Ich meine, ich kenne den Yilmaz jetzt auch hure lange. Ja, du schaffst ja mit ihm, ja. Ja, aber ich meine, so wie ich meine, wo ich ihn kennengelernt habe, Bro, ist das Kind gewesen. Ja. Bro. Also weißt du, was ich meine? Und Früher, jetzt der geschafft Yilmaz, mit ihm. Ja. Yilmaz ist, ich sehe ihn amigs auch noch immer noch als Kind, weißt du? Bro, aber- herzensguter Mensch, ich liebe ihn, weißt du, er ist mein ja. Bruder, Bro. Ja, wirklich. Aber er ist ein bisschen Petze am ja. Bro, ich sag ganz Geschichte zum Petzen. Ey, das Ja, ist ganz ekelhaft. Bro, Miss Finster, Miss Finster! direkt, so ist er gewesen, so. Aber mit offener Karte. Er hat gesagt, schau, ich petze. Er so, look, entweder ich bekomme das Oder ich gehe zu Mami. Oh mein Er hat Gott. gesagt, ja, in Wirklich? dem Fall, wenn wir entlassen, dann sehen wir. Nicht so, er hat so, ja, also kann ich mitkommen? So, nein, also gut, dann sag ich mir, Mama, du rauchst. Ich so, was? Er so, ja. Alter, krass. Bis heute, und das sage ich als Bruder. Ja, der hat mich ein paar Mal versucht zu ficken, Mann. Der Rosau, der hat mich ein paar Mal versucht zu ficken. Der Rosau? Ich Der sage bis ein paar Mal heute, versucht. Der Rosch ist, da ist der Ping-Pong-Bälle gewesen, so, Rosch ist so, zu mir, du bist für mich. Ja. Nachdem er sagt, du bist für mich. Stimm Mami. Und dann gegen mich so, Rosch, ich kaputt und so. Nein, was hab ich? Ich bin beide kaputt. Bro, ich sage dir einfach, ich glaube bis heute, und das sage ich mit aller Liebe in meinem Herz, der Yilmaz hat schon ein, zwei, drei Flattern mehr verdient als Kind. So. Bro, es bringt nichts. Es bringt nichts. Aber früher, ich weiß noch, der Sarah hat ihm noch Sachen gezeigt und ich so, ja, ich mach. Er sagt so. Ja, aber dann mach. Weißt du, keine Geduld mehr für ihn. Bro, eben, zurück zum anderen schnell. Er ist gegangen, ich so, die Karte nehmen, ich gehe am nächsten Tag raus in die Schule. Er so, hey, ich sehe in der Pause auf, hey, mein Bruder vermisst ein paar Karten. Er hat gesagt, ich soll doch schnell dir sagen, ob sie bei dir daheim sind. Ich so, nein, sie nicht. Er so, Er so, nein, ja, ich kannst- schau. Er so, nein. Ich hab geschaut. Nein, er so, Nicht nein, da. kannst du daheim schauen? Ich so, ja, ich schaue daheim. Aber dann habe ich geschaut. Nein, das heißt, tut mir leid, ich habe nichts gefunden. Also, Jungs, die PC-Story von Yilmaz. Nein, er ist. Nein, jetzt kommt Nein, der jetzt PC-Story anders. von Yilmaz. Ey. Aber darf ich schnell, also ist das Pointe gewesen jetzt von der Ja, anderen eigentlich. Story? Also er hat es dann schlussendlich, glaub, herausgefunden, oder? Dass du es gehabt hast. Später irgendwann Ja. schon, aber. Ah, okay. Ich habe Die gedacht, Story die Pointe kenn ich. ist einfach Also, so. nein, einmal, eben. also er ist erst einmal so zu uns heimgekommen, also wo ist meine Karte und so. Ja. Ich so, hey Karte, also ich weiß, du weißt und so. Nein. Und dort habe ich dann so Küchenmesser in die Hand genommen. Ich so, ich habe keine Karte. Der, wo flüchtest du, weißt du? Ich so, keine Karte und so, verpiss dich. Und nachher ist er gegangen, nachher der Yilmaz kommt aus dem Zimmer mit so einem Spielzeugmesser. Dann hab ich gewusst, ich so, der ist der OG. Jeden Tag Stress, wie du siehst. Der Yilmaz so, kommt er nochmal? Ich so, nein, er ist weg. Ey, nein. Ey, auf jeden Fall, Pizza-Story von mir. Bro, Ja. wir sind bei meinem Cousin Deno, der jetzt bei mir wohnt. Ja. Er hat von Damals noch Luzern, ja. Er Luzern. Ah, ja, genau. Wir gehen auf Luzern, Bro, und Also Rotrist, oder? Rotenburg. Rotenburg, ja. Bro, und Rotenburg, die Leute, die nicht Schweiz kennen, so, das kennen, Bro, Rotenburg ist so, es ist eigentlich wie, Dings, wie Steig. Steig. Okay. Weißt du, es ist einfach eine Ecke, eine Straße, wo full Ausländer sind. Ja. Und Und der das ist so Rest ein Block eigentlich, oder wie? einfach so eine So eine Straße. Siedlung. Ja, okay. Wirklich so eine Straße, fertig, die geht vielleicht 200 Meter. Ja. Und full Ausländer und der Rest ist wieder entspannt. Und wir sind so auf dem Weg zum Dienst gewesen und ich freue mich immer noch, meine Cousins zu sehen, weil ich habe immer gewusst, es läuft etwas. Ja. Aber halt immer Scheiß, weißt du, so, immer, sie hat immer so im Auto zu machen, kein Scheiß, nein. Easy. Ich gehe so zu ihm heim, wir sind bei ihm, wir wollen rausgehen. Er so, Bro, gehen wir dort, nachher machen wir so, nachher machen wir so. Ich so, wow, voll top, Mann. Ich so, Bro, gehen wir. Wir wollen so gehen, der Yilmaz kommt zu mir, so, wo gehen wir? Wir so raus, ist gut, ciao. Er so, nimm mich mit. Ich so, nein, Yilmaz, du chillst jetzt an, weißt du, mit dem Rosch. Schaut der Rosch an. Also die Heime, oder? Ja, also mit der. So bei ja. vom Dennis. Ja, er schaut so Rosch an. Nein, komm mit, weißt du. Und Rosch hat noch das Kind, weißt du, ich verstehe schon, dass nicht Ja, das soll mit ihm chillen, ja. Aber weißt du, was ist der Altersunterschied von Yilmaz und Genau. Es ist schon nicht klein, Bro. Von mir zum Yilmaz ist 3 Jahre und vom. Nein, von mir zum Yilmaz ist 4 und von Yilmaz zum Rosch ist 3. Okay, und ich meine, 3 Jahre im richtigen Alter macht extrem Unterschied. Ja, Also Demas ist, sagen wir, so, glaube ich, 11 und der ist 8 so. Ja, so. Ja. Also 11-Jähriger bist du mit 8-Jährigen chillen. Nein, kannst du- Nein. das ist absolut Nein, mit tabu. so Ja, weißt du, 13, vor allem, 14, eben, vor allem, wenn du deine älteren Brüder kannst, schauen, was sie so machen. Also, und so, safe. ich sage so, Yilmaz, nein, du bleibst da, wir gehen, ciao. Und ich drehe mich um und ich laufe, ich so, die Sache ist gegessen. Ich greife einfach. Okay, ist gut, dann sagt mir jeder, du rauchst. Tschüss, Alter. Und ich habe dort einmal geraucht zum Probieren. Ja. Und mein Vater hat ich ihm davon erzählt. Mein Vater hat ich ihm die Information gegeben. Weil er hat mich oft und lang mit dem bedroht. Schon. Das ist die Back. Er ist noch durchgekommen mit Aber dem, dort ist mir einfach, ich so, look, ich so, sag, sie glauben dir nicht. Und ich habe gedacht, Was ist das für ein Robo? Das ist Stranger Things Sachen. Ja. Ich so, sag, Bro. Und ich habe gedacht, weißt du, so, er fickt mich schon, aber wo geht er sagen? Ja. Bro, und bei uns, wenn du auf Besuch bist, die sind immer im Wohnzimmer. Ja. Und er läuft mit seinen kleinen Entenschritt, Bro. Hat's wirklich Seine Plattfüße. Bro, er hat tuk, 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 geht dort hin. Anne, Anne! Sarat Zigaretto. Sarat raucht. Meine Mutter, was? Wieso tust du mich übersetzen? Er kann Türkisch. Ja, Jimmy hat auch Wir sind noch jung, Mann. Und nachher meine Mutter so, was? Und ich höre genauso, wie sie so aufhört mit dem, was haben wir gemacht, sie so was. Ja, was er raucht? Nein. Und ich gehe rein, ich so, Mami, er lügt, er wird unbedingt mitkommen. Ich so, nein, der wird jetzt wegen dem dich anlügen, dass mich zusammenschießen und ich kann nicht rausgehen. Ich hab blufft, Max, dass ich nicht drunter komme. Bro, rauchen bei uns. Ja. Todesstrafe. Allgemein, Bro. Bro, ich sag lieber, ich habe mit 11 jemanden geschwängert. Ich Also, also, sagen, ja, ich habe einmal eine Ziege probiert. Bro, wenn ich sage, ich habe einmal geraucht, die sehen mich schon, wie ich auf der Straße verjankt bin. Ja, das ist schon so gewesen. Und vergiss es, also zum Beispiel so Sachen wie, Bro, ich meine, es hat ja so Kinder gegeben, die so mit 15 von ihren eigenen Eltern Dope gekauft haben. Ja. Weißt du, gekauft haben. Ja. Geraucht und so. Bro, Ja, voll. also, ja, das ist schon heavy, Alter. Wenn du gekifft hast, du bist verloren. Ja, das ist du bist schon im Fall, wo sie mit anfangen, dich resozialisieren. Sie haben schon angefangen zu überlegen, wie sie es an den Kollegen erklären, dass sie ihren Sohn gekifft haben. Ja. Oder was er immer gemacht hat. Und dort habe ich dann meine Eltern haben mir geglaubt, sie so, nein, er raucht sicher nicht. Ja. Und nachher, ich so, dann gehen wir, ich rede nachher mit mir was. Bro, das Ding ist, ich also wahrscheinlich ist es nicht rausgekommen, dass ich Er ist nicht rausgekommen. Ja, also ist gut. Also. Aber er hat es verpetzt. Er hat es verpetzt, schlussendlich, ja. Aber es hat nichts gebracht in dem Sinne. Es hat mir einfach gezeigt, wie eiskalt der Typ ist. Naja, er kennt keine Barme. Bro, ihm ist scheißegal gewesen. Er hat mich über... Es gibt auf Video gibt's eine Szene, wie ich mit dem jemals auf dem Bett am Spielen bin, als Kinder. Als Kinder. Und mein Vater nimmt das auf, er sagt, meine Kinder sind lustig. Und ich gebe mir so als Spaß einen feinen Kick. Du siehst im Dort in Rimini, oder was? Ja, du siehst, ich gebe mir einen feinen Kick. Ja. Wir sind am Spielen, ein bisschen schupfen und so. Er steht zu, ich sehe meinen Vater am Aufnehmen. Sarah hat mich geschlagen. Dann mein Vater, Sarah, und ich, ey! Du siehst auf Kamera. Bro, du siehst, er ist gedient oder Oh Mann. Ey, ja, man, es ist ganz mühsam. Und der Rosch einfach so. Aber das ist gar nicht gewusst. Ist der Rosch für mich, ist gut gewesen, ist er gegen mich gewesen, ich kann ihn schlagen. Fies, Mann. Ja, Mann. Ja, aber krass. Bro, wir haben schon ein bisschen easy eingebeziehen, weil ich bin auch Quinceañera von deiner Schwester gewesen. Ja, also ich auch. Ihr beide, ja. Wir sind beide gewesen. Das ist ein ganz geiles Erlebnis. Quinceañera, Bro, ja. Das ist nicht wahrscheinlich nur Familie, wie ich sage, ehrlich. Also. Die eine Onkel so, ah, was bist du, Kurt? Ich meine, fertig und alles Kurt. Alles Kurt. Alles Kurt. Ja, nein, das ist wirklich nice für sie. Also, sie hat ja easy Spaß gehabt. Ich habe es jetzt so lustig gefunden, dass sie also. Yeah, für mich ist ich habe nicht gewusst, dass man auch Quinceañeras sich so tut krass anlegen. Ja, weißt du, ich meine? Quinceañera ist wie, als wäre der Präsident. Ich bin völlig underdressed. In Amerika, Bro. Kannst du nicht wegen Licht? Nein, das ist nicht, das hat nicht mit dem Licht, das ist der Akku ist fertig. Ui, okay. Ja, es ist also es ist ein sehr grosses Ding. Ja, es ist, ja. Ich glaube, das nächste Größte ist einfach Hochzeit. Ja. Also, oder halt Cinco de Mayo. Kann sein, ja. I wouldn't know. I don't know. Nachträglich, Bro, ist ja vor kurzem gewesen. Ja, genau. Ja, ist ja jetzt erst ja, stimmt, ja, sorry. Ich hoffe, es hat Spaß gehabt. Ich hoffe, ihr habt gut feiern, hat lustig ja. Ein paar Hamster gegessen. Er ist so, sich am Zeigen. Meerschwein, sorry. Und, hey, Bro, wir haben es ein paar lustige Fragen. Ja, ich habe sie im Fall jetzt schon lange nicht mehr angeschaut. Gib mir eine von unten, sonst eine aktuellere. Er darf nehmen, was er will. Achtung, Handy kommt. So. Das sind das Fragen? Das sind Fragen, die die Community an dich stellt. Ja. Im Normalfall über uns beide. Okay. Und du darfst jetzt einfach selber entscheiden. Es geht auch um dich. Okay. Es geht auch um dich. Du darfst selber entscheiden, welche Frage du nimmst. Ich sag dir einfach das, Bro. Jeder Streit oder so, der nachher kommt. Es sind schon also, Bro, die Fragen sind schon recht auf. Du entscheidest, auf Bro. Beef. Du entscheidest, welchen Fluss das Gespräch nimmt, welche Richtung es geht. Wenn du jetzt Fitness driftest, dann wissen wir. Das erste Mal. Ja. Also der muss stellen, wenn so läuft. Nein, das ist jetzt wirklich. Also, niemand persönlich, aber schon. Also. Geil. Ich liebe das Video eigentlich. Also komm, welche Frage. Ja, Bro, es ist schon viel gute, die man kann stellen. Also, die sind jetzt zum zweiten Mal, die stelle ich jetzt. Ja. Welcher von beiden ist der nerviger Mitbewohner gewesen? Also ich glaube, der nervigste Mitbewohner gewesen vom Das ist richtig, ja. Spee heisst. Wer ist es? Spee. Scheiße, musst du Namen nicht sagen. Ja. Also, der nervigste. Ey, ich kann dir nicht sagen, wer der nervigste war. Aber der Josh. Also, look, ich sag dir das, ich sag's so. Wir müssen beide nein, aber es gibt einen Grund, warum der Josh. Weil du bist so ein Frühaufsteher gewesen, Bro. Mhm. Und wir sind so die gewesen, Bro, wenn wir frei hatten, wir haben gepennt. Wir haben sogar abgemacht zum Sofa pennen. Ja, wirklich, wir haben so Ich sag Sachen. vielmal Aber am weißt du, Sofa gewisse pennen. Leute sind schon um 8:30 wach gewesen. Und dann hörst du so die Musik, Bro, am Morgen früh, was ist so. Keine Ahnung, so Justin Timberlake Scheiße, ich am Morgen nicht will hören, Bro. Und dann noch hure laut, dass jeder weiß, ich stehe jetzt auf und gehe go duschen. Bro, das Beste ist, was er gemacht hat, ist, wenn er von seinem Zimmer in die Dusche gegangen ist. Er hat die Tür von seinem Zimmer aufgemacht, Musik läuft full, nachher die Tür vom WC ist auch offen, macht er schon in der Mitte vom Weg, macht schon WC. schon, ja. Nachher, du fährt Übergang. Genau, wir haben das Sonos-System gehabt und er singt noch laut mit und so, Bro. Weißt du, ich kann ihm schon gönnen, beste ever, aber ich so, Bro, hör auf um die Ich kann mich- Zeit. ja, das stimmt, So okay. Musik, ja, das ist einfach das gewesen. Und beim Zero ist halt einfach gewesen, damit man nicht. Ja, alles gut. Beim Zero ist es am Abend, du hast müssen go arbeiten. Er hat, glaub, Homeoffice oder so gemacht und dann hure laut Musik, Film Fernsehen. unten. Du hast die ganze Geschichte Fucking 90 hat er immer gestellt. Bro, wir haben die in unserem Zimmer. Bro, nicht Musik, du hast einen Film Du hast geschaut einen auf 90. Film auf 90. Bro, ich habe auf, Lautstärke. ich hab Dings gemacht. Für mich ist wichtig gewesen, Sound System, weißt du? Bro, ich habe aber den ganzen Film mitgeredet. Ja, Bro. Du Also, weißt, welcher Film das sind, ja. Ich habe gewusst, welche Also, Szene er los. ist. Wenn du Also, würdest los, jetzt sagen, welchen Film hat er geschaut, du könntest jetzt erraten, welcher Film ist es, gewesen, wo er immer geschaut hat. Ich wüsste es schon. Troja. Nein. Nicht? Wie heißt das? Der Scheiß, wo ich nie will mit dir schauen oder Interstellar. Nein. Königreich im Himmel. Oh, der mit dem, der liebt er auch, Bro. Der Film, Der ich weiß schaut nicht wie das viel so Mal. oft, Er hat mir Alter. so gesagt, also, Aber Bro, willst du einen schon geilen geschaut, Film? Ich Mann. so, wählen. Königreich im Himmel. Ich so, Bruder, geh weg. Aber ey, Das Mann. mag ich sicher Bro, nicht, der kommt Bro. noch kurz vor, Mann. Bro, was hast du noch mehr? Er fühlt, das ist sein Lieblingsfilm. Und ich kann mir ja so oft müssen sagen, Bro, mach mal leislicher. Hä? Ja. Ja, ist gut. Zwei ab. Zwei Augen. Shit, Alter. Ja. Überleg, wir haben oben alles. Egal, ja. Hey, aber wenn du uns so sagst, was hat dich am Gilly gestresst? Bruder, du hast den Fass aufgemacht, Bruder, mit der Nein, Frage. was sag Nein, sag du. Ich überleg mir noch. Ich überleg mir. Er hat schon etwas gesagt. Hey, ich glaube, Was hat er gesagt? Was hat er gesagt? ich glaub, das Nervigste am Gilly war, wenn du gewusst hast, wenn er gesagt hat, die Jungs gehen duschen. Oh, ich kann gerade sagen, oh mein Gott, Bruder. Bis heute, der Meeresspiegel ist allein 90% ist deine Schuld. Ja. 90% Ja. So, Also- ist deine Schuld. Also Bro. Wasserverschwendung in der Ja, Schweiz. ich. Schon Ohne du, weiteres. ja. Bro, für mich ist Duschen Was nicht du- einfach Duschen, Brüder. Ja, offensichtlich, ja. Bro, kennst du so Bilder so auf TikTok und so, oder so Videos, wo du siehst, Leute gehen so unter Wasser fallen und so, das ist für mich. Bro, der Duschen Gilly ist das, hat ich schwör's immer, dir. also ohne übertrieben, also das muss ich dir nicht sagen, aber ohne übertrieben, wenn er gut duschen ist, dann hast du gewusst, die ersten 30 Minuten wird erstmal geschissen. Ja. Und du bist eben so einer, du schießt nicht mit der Musik. Du bist immer Nein. schiessen Schau ich und nach Videos einer und so, ja. halben Stunde hast du gesehen, geht die Musik an. Und dann hast du gewusst, er hat fertig geschissen, jetzt geht er gut duschen. Bro, das Frechste ist, wenn du so zum Beispiel am 11 Uhr etwas wollen machen mit ihm, du nicht irgendetwas, was auch immer, etwas noch schauen, etwas noch machen. Ey Bro, dusch schnell. Er so, ich muss auch duschen. Ey, Bro, du Und dann können wir schauen, er so, Bro. Er so, nein, ich dusche schnell. Ich so, Bro, duschen, wirklich. Nein, wirklich, 15 Minuten. Ey, Bro, ich schlafe am Nacht. Bro, über eine Stunde. Nach 3 Stunden, nein, 3 Stunden. Sorry, Bro, sorry, ich habe länger gegangen. Bro, Sorry, Bro, aber ich hab's schnell gemacht. Richtig schön früh steht alle er am Pennen. Bro, amigs hat er die Ding aufgemacht, Türe. Ich hab warm bekommen in meinem Zimmer. Wegen Sauna, Bruder. Er ist rausgekommen, Bro, neuer Mensch. Er hat wirklich, ja. du hast, glaub auch, also wir müssen auch schnell über das reden. Die Temperatur in unserer Dusche ist etwas vom Nervigsten, Ja. was es gibt in meinem Leben, Alter. Das Beste ist auch, gewesen, wenn jemand duscht und jemand Wasser hat wollen trinken. Also, das Bro, Schlimmste ist, wenn Ja, ich, das irgendwann hat das extra gemacht. gell? oder wenn ich extra go unten auf WC go drücken, um dich zu stressen. Kalt am werden. Schlimmste ist im Winter, Jungs, und im Winter ist wieder warm duschen, bis es warm wurde. Ja. Wirklich behindert. Dann kannst du sagen, ja, sie es geht lang, bis es warm wird, oder Nein, bis es kalt wird. Ja, Energie. Ja, gut. das ist- Wasser muss halt in den siebten Stock. Ich stich seine Frau, wieso hast du gestochen? Ja, meine Energie. Ja, Nein, das ist so Bro. mühsam. Also wirklich, amigs haben wir 15 Minuten müssen Wasser laufen lassen, Zum damit es kaltes Wasser. warm wird. Ja, Bruder. ja, und kalt. Du hast ja. ein kaltes Glas Wasser. Mann, Ohne Energie das ist kannst du gesund. vergessen. Ja. Aber wo dort haben sie uns ja gesagt, ja, wissen Sie Energie? Ich so, seit wann braucht Energie jetzt zum Kühlen? Ja, ich schwöre. Also- ja. Bro, vor allem ist das aufgegangen, wir so schauen, in dieser Wohnung, wenn es wird überall gleich laufen, würde ich sagen, okay, gut. Bro, da beim WC machst du einmal so, zack, eiskalt. Ja, das Im stimmt. Ich habe geliebt, oben im WC Wasser trinken. Bro, Das Wasser ist viel feiner gewesen, oben, ja. es hat einfach so, ja, Leitung. Aber das ist so ein Ding, Bro. Wasser aus dem Wasserhahn im WC ist immer 10.000 Mal Ja, besser. sicher. Erstens mal Eiskalt. kalt. Bro, ich habe mir Aber den ich hab das Gefühl, es ist auch Lock anders jeden gewesen Morgen vom gegönnt, Mann. Ja. Der Gute mit. Nein, Bro, direkt so. Bro, das ist Ein paar Mal Routine also, gewesen. Jungs, kannst du gut trinken. Hörst du das WC nebendran? Ga, ga, Bro, als würde ich Seit 3 Jahren nach Wasser irgendwie. Ja, Erster, Mann. Ja, also frag weiter, Bro. Sag Aber du mal- hast nicht gesagt, was dich am meisten stresst. Ja, Stimmt. Was hat mich am meisten gestresst? Bro, jetzt mache ich ein Fass auf, Bruder. Oh. Wo wir noch nie zu dritt geredet haben. Oh. Bei Yu-Gi-Oh! Hast du ein paar Mal Eier gestresst, Bro, bei Yu-Gi-Oh! Oh ja. Du bist ein richtig nerviger Du bist ein, Spieler ein gewesen. nerviger Yu-Gi-Oh! Wir haben doch Gegner richtig gespielt, gewesen. Nee, du bist ein Leute da nerviger mit verbotenen gewesen, Bro. Karten am kommen, er kann das. Vor allem du, weißt du, ich habe ja den Serhat schon mein Leben lang gaslightet, Bro. Aber du hast amix so einen toxischen Genie ausgepackt. Ui, Bro. Du hast auf den Serhat angefangen reinreden. Nein, nein, du dummer Siech, das stimmt nicht. Und der Serhat so, hä, Bro, also. Weißt du, man ist Bro, so leid, da emotionaler Abuse, Bro. Er hat nicht gesagt, dass er zum Frauenhaus geht, geht sagen, ich werde. Nein, egal. Bro, einmal bin ich so vom Balkon gewesen und ich bin so halt am Chillen und ich sind so am Spielen. Wir sind so, eben, ich glaube, ihr zwei sind am Spielen und ich und Doris sind draußen. Ja. Und dann der Josh sagt so genau so, dass ich rausgesehen zu ihm und du guckst mit der Brücke zu uns. Und nachher der Josh so mit der Karte. Er so, ich schaue ihn so an, er schaut mich an, er so. Nachher, irgendwer ist am Spielen, kommt er raus, ich so, auf Türkisch ich so, und er so, ah, sie kennt ja, und er so, sich ficken irgendwann mal noch. Bro, beim Josh hast du immer gewusst, wenn er hässlich war, er so. Bro, aber du hast immer Er so, auf die gleiche er, Masche. ja, Du hast immer auf die gleiche Masche hässlich gemacht. Du so, wir machen etwas so, nein. Moment! Stopp. Nachher, Und dann Hast ist er du gelesen? so, Ich so, dann hast ist du er mit, gelesen? aber dann ist er am Anfang ist er oft mit so Regeln gekommen, einfach völlig aus der Luft gegriffen. Aber es sind doch die Regeln. Und nachher einmal ist der Oli gekommen, Bro. Und dann einfach der Oli, wie so, kennt ihr die Szene bei Family Wie ein Guy, wo Lexikon, Bro. Kennt ihr die Szene von Family Guy, wo der Peter einen Asiaten auf den Tisch für eine Prüfung sagt, komm schon, mach mal den. Und wir so, Oli, er wird das machen. Ja, Wir sind ja. Das, der Oli so, nein. Nein, Der das Oli geht einfach nicht. Ja, der Enzyklopädie. Oli aber ist auch ein fucking Lexikon gewesen, wenn es um so Sachen gegangen ist. Wirklich. Da Das bin ist, ich halt schon ja, ich muss sagen, ah, Bro, bei Yu-Gi-Oh! Hat's aufgehört, ja. Habe ich gemerkt, okay, gut, ab und zu wäre vielleicht besser, hätte ich dich so ein bisschen mehr dissen, wo ich dich gefickt habe mit dem Schon, Zombie-Deck. ja. Ich glaube, das hätte ich schon verdient. Aber ich habe nicht Weil ich gemacht, habe noch bin immer auf die gleiche Masche weil genommen Die und Menschen, bin- die Menschen, die ich liebe, Bro, ihr wisst, ich bin immer ruhig. Ja. Ich versuche nicht aggressiv reingehen, wenn ihr aggressiv reinkommt. Aber wenn ihr es verdient. Aber es kann sein, dass ich eines Tages mal explodiere, Bruder. Aber unter anderen Leuten, die ich nicht kenne, die nicht so eng sind, ist es Kimonare. Ja. Geht nachher. Oi, Woody. Ja. Okay, aber lassen wir das Thema. Ich glaube, jetzt haben wir das gut konfliktfrei können handeln. Ich habe Stichwort Woody. Was? Weißt du, wegen, das ist auch so das Thema gewesen in der Wohnung, Bro. Wo du regelmäßig hast müssen jemanden finden zum Hüten für die Arme. Ja. Das ist auch noch ein bisschen Herausforderung gewesen für ihn. Ja, Woody. Ja, jetzt Ah, haben wir es so gehen wir super. dort? Okay. Nein, was nein, nein, was wir für gehen mich eine Herausforderung Wir gehen war. gar nicht. Wir gehen gar nicht. Bro, ich habe es ganz... Etwas, was mich am meisten gestresst hat. Ich habe es ganz freundlich ausgepackt, Bruder. Nicht, sie hätte es können anständiger sagen, aus deiner Sicht. Ey, Bro, das ist fair gesagt, ganz Ja, ehrlich. das sage ich auch anständig. Also, gewisse Missgeburt. Es hat einfach Menschen gegeben, das verstehe ich bis heute nicht, wo, Okay, wow. Warte schon, was sagt er jetzt? Ich glaube, ich weiß schon, was er sagt. Er ist schon, ja. wo zum Beispiel Sachen getrunken haben im Kühlschrank. Ah ja, das ist ein Klassiker, ja. Ja. fix. Das ist aber jedem schon passiert, Bro. Das ist ja jedem passiert. Ist jedem ein, zweimal passiert und anderen nicht. Also, dass man einfach das Zeug von der anderen Person getrunken hat. Nein, das Nein, ist das nicht das ist Problem. so ein, zwei Schluck übrig. Dass man hast. extra noch einen Schluck rüber, damit man es nicht muss wegrühren muss. Oder auch ein Klassiker war, wenn man so 20er Schokipackung anfängt zu essen und nur noch eine lässt. Und das damit ganze man es nicht Päckchen. muss, aber das ganze Päckchen, damit man es nicht muss wegrühren. Bro, das ist schon viel passiert. Der ist aber, jeder ist schon mal Bro, wie reingelaufen, Bro. faul muss man sein eigentlich, zum nicht können, scheiß Verpackung Bro, wegrühren? jeder ist fast reingelaufen und jeder immer so, Mann, wer ist das? denn? Ich weiß so, Wir auch. jedes Mal, der Josh, zuerst mit der Josh, hey Jungs, BK, wirklich, wer ist das gewesen? Wir so, ja, keine Ahnung. Ja, Ist easy. nicht, ist Nachher, nicht. sieht der Gilly, hey Jungs, und du nicht bitte, ne, wer ist das gewesen? Keine Ahnung. Ich, Ja, ich ist das Es ist nicht. immer einer Es ist nicht immer, aber ja, gewesen. Immer einer. ich so Sachen nicht. Irgendwann mal ist am Josh zu blöd worden. Er so, Oh mein Gott, Bro. Er ist so, wer ist gewesen? Der Dude so, keine Ahnung. Ich so, Bro, keine Ahnung. Ja, dann war bin ich oder was? Immer bin ich. Weißt du, vor allem, ihr seid ja meine Familie, Bro. Weißt du, so, ich muss da nicht wegen 2 Franken Chips-Packung streiten. mit euch. ja. Aber, es ist Aber schon wenn du mal hast wollen Chips essen, wo du gekauft hast zum Beispiel, und nachher siehst du Packung K und du leerst und du hörst so du spürst, es ist nichts drin. Nichts! So drei, vier Stück. So drei Stück! Ja. Und dann hast du gedacht, ey, hasst ihr mich eigentlich? Und nachher- Aber das habe ich auch oft gemacht. Aber das ist lustig, nachher stehst du so, Jungs, ich würde so vorstellen, so, jeder hat so sein eigenes Fächli. Ich und der Gili so, der wird nur mehr, wer kommt zünden. Wir schauen das so an. Der muss es bringen, der muss es bringen. Bro, ich schwör's dir, sicher, du bist auch Non-verbal. Aber was haben wir jetzt nicht gemacht? So, ich schau den Josh und so, fuck, ich bin am Arsch. Einfach. Ich habe so einen Schlaganfall. Ey, ich hab das gesagt. Ich so, oh mein Gott, wie habe ich die Buchstaben rausgebracht? Aus dem Mund? Was hast du Non-verbale Kommunikation, würde ich sagen. Hast du das verstanden? Ohne Scheiß. Das ist Herz. Also das ist der Part, wo ich eben mit ihm das kann. Und ich schaue ihn so an und wir so beide so, oh, Schweizer, weißt du. Ja. Aber ja, das ist... Wild, wild, wild. Okay, weitere Frage. Warte schnell, was haben wir da? Wie geht's dir eigentlich? Gut, Mann, wie geht's dir? Super. Ich habe dich vermisst, Bro. Wir haben das jetzt auch... Wir haben länger nicht mit zusammen unternommen. Mhm. Ja, Mann. Wir wollten eigentlich gestern wieder etwas machen. Ja, wieso bist du nicht vorbeigekommen? Wieso hast du nicht das Telefon abgenommen? Ich habe da, warte, das ist ein guter gewesen, gerade da, warte schon. Das habe ich jetzt gerade geil gefunden. Hast du geglaubt, dass kurz und bündig Hast du dazu... Ja. Nein, hast du nicht. Nein, hast du geglaubt. Nein, hast du. Hast du geglaubt, dass kurz und bündig... Hast du? Ja, das ist normal. Der das ist Hash normal. hat. Also, Hash hat geglaubt. Hast du geglaubt, dass kurz und bündig eine Zukunft in der Podcast-Welt hat? Kuss. Und hast du? Ey Bro, look, ich sag so ehrlich, wie es ist. Nein, nein, nein. Ich bin ja dabei gewesen, wo wir jetzt das erste Gespräch hatten mit «Hey, machen wir mal einen Podcast». Ja. Und ich habe das nur so nebenbei so gehört, ich bin am Game oder so, was auch immer. Und dann habe ich gehört, ja, was ist gewesen, wir haben ja dort mal angefangen zu reden, was würdet ihr denn erzählen? Ja, und voll. Wo ihr die Idee hatte, ich habe es brutal gefunden, dass sie so etwas machen wollten. Das weiß ich noch, weil ich habe mich sehr gefreut hatte. Ich habe einfach gefunden, es ist... Ihr habt früher geredet davon und es ist recht längere Zeit gegangen, bis ihr angefangen habt. Und ey, ich kann dir nicht sagen, was ich habe einfach gefunden habe. Geil, meine Jungs probieren etwas Neues, etwas Eigenes. Und ich bin eh ein Fan von Leuten, die Sachen auf die Beine bringen, also sei es Kleider, sei es was auch immer. Und wenn du mich so fragst, ich habe nicht gedacht, dass es so krass und gut wird laufen. Bro, aber ich habe auch nicht gedacht, dass es schlecht wird sein. Weißt du, was ich meine? Ich habe einfach gedacht, mach es bitte. Gott nicht. Hast du das gesagt? Ah, sorry. Und ja, also... Ich habe dich leise gestellt, weil du die ganze Zeit schreist. Sorry. Ja, hast du das Ganze überschlagen? Ja. Bitte. I don't care. Hey, cancelt mich mal. Wow. Wieso ladet er mich an? Der Gegenspieler noch. Hey, nein, Bro, es sind zu viele Insiders. Hey, hört auf, bitte, es sind zu viele Insiders. Ah, der kann der andere. Der, weißt du, wie hat der Typ geheißen, der immer im Laden war mit dem Weihnachtshut? Franklin? Mit dem Andale. Ah, der Feliz noch. Lincoln. Lincoln. Feliz noch. Which one something? Okay, hör auf. Also, Ey, das ist eine geile Frage. Die besten Erinnerungen aus den Wegezeiten. Und ich habe eine. Und ich glaube, wir sind alle dabei gewesen, weil die Erinnerung war so, gewesen, wir sind auf dem Weg zum Jona gegangen. Der Lad war schon dort, gewesen, beim Jona am Chillen, wo er noch mit dem Bruder zusammen gewohnt hat. Ja. Und wir haben alle, ich glaube, Sam, James, du bist auch dabei gewesen, haben wir alle E-Trottis genommen. Und sind den Weg dort angefahren. Ah, auf Obersee hinein. Auf Obersee. Ey. Und es ist so geil gewesen, weil es so ein Stranger Thing Vibe war, es ist so Sonnenuntergang yeah. Und wir einfach dort, keine Ahnung was, aber die Straße ist alles Super lustig. Wirklich, und das ist eine geile Erinnerung so als Gruppe. Ja, Mann. Natürlich hat es in den Wegen selber brutal, aber das ist so eine, wo mir gerade eingefallen ist. Ich überlege mir gerade, was ist das? Also ich sage jetzt mal so pauschal, die... Eigentlich, wir sind ja 2019 Juli gezogen. Und ich bin September. Juli. Ja, Juli. Oder Juni. Und ich muss sagen, bis, sogar eigentlich nur bis, also das erste ganze Jahr, Mitte 2019 bis Mitte 2020, war mit einer Pandemie. Ja. Generell eigentlich jeder Tag ist für mich 10 von 6. Ja, eine von besten Zeiten im Wirklich, Leben. jeder Tag ist, es ist immer etwas am Laufen. Ja, aber auch so ruhige Tage wie nur Game oder so, ist krank. Aber Bro, der Super 2019 ist eben wild gewesen. Ja, weil wir sind jetzt schlimm rum gewesen. Ja. Also so, Das ich ist habe ganz so witzig. wirklich so Jugendzeiten voll ausgelebt mit euch. Deswegen, also, deswegen würde ich sagen, so, es ist für mich schwierig, einen Tag auszuwählen, weil das ist das ganze Jahr, ist das erste Jahr. Aber so speziell jetzt ein Ereignis, Bro, ich muss sagen, die erste LAN-Party ist ganz geil gewesen. Ja, noch nie eine LAN-Party gehabt. Ich Die zum ist ersten ganz Mal. geil gewesen. Du Alle bei uns, mit dem PC. mit dem Lady und so weiter. Ja. Ist das das, wo wir Pummelparty und so gespielt haben? Ja, genau. Also, Nein, ich glaube, das ist Ey, das zweite Das ist Mal die zweite Mal das ist gewesen. das zweite. Ich habe dort full gestreamt, ganze 3 Tage. Ja, das ist auch so etwas gewesen. So nachdem habe ich dann angefangen zu streamen, das ist genau die Zeit. Ja, eben, das ist wahr. Also wir haben wirklich sehr, sehr Das würde ich viele sagen jetzt. Zeiten Ich muss sagen, LAN-Party, Mann. Ganz klar, ja, momentan so. Ich kann es nicht sagen, aber ich glaube, wir haben allgemein einfach wirklich sehr viel geile Zeiten gehabt. Ich glaube, wirklich der Sommer 2019 ist ganz viel gewesen. Aber ich finde so die Tage, wo wir einfach stundenlang auf dem Balkon gechillt haben und geredet haben, Ja, Mann. einfach die Abende, weißt du, die sind einfach Guten Tee in der Hand. Ja, das sind wilde Zeiten Definitiv. gewesen. Auf dem Balkon haben wir gute Deep Talks auch gehabt. Also Das sind wirklich also Momente, wo du irgendwie in dem Moment, also weißt du, in dem Moment, wo es passiert, irgendwie gar nicht so realisierst. Nein, du geniessest einfach Was ja den geil Moment, ist, ja. definitiv. Und nachher am nächsten Tag merkst du so, shit, ich habe gerade. Ich habe das Gefühl, unsere WG war wie so ein Ferienlager gewesen. Oder so, weißt du, so Das ist einfach ein mit sehr deinen guter Jungs. Punkt. Ja, voll. Einfach sie. Ja, definitiv. Das ist Ich glaube, das ist auch, weil wir eben auch so sind, wie wir sind, wir Ja, Mann. streiten und wir reden über alles eigentlich. Ja, Mann. Ich glaube, das hat es auch verdammt gut getan. Also ich weiss, du hast Momente gehabt, wo es dir nicht so gut gegangen ist und dann hast du gesagt, hey, ich bin hure froh, dass ich kann mit euch da sein und reden über das. Also das voll. das ist, glaube ich, auch mega wichtig gewesen. Warum ich, amigs kann ich nicht nachvollziehen, die Leute, die eben jetzt noch schnell zurück zu der Pandemie, da sagen, hey, für mich ist es der Tod gewesen, ich denk so, krass, Alter, du tust mir hure leid, weil ich habe es nicht so empfunden. Nein. Ich habe die ganze Weil wir einfach einen irgendjemanden Luxus gehabt. gehabt, Bro. Wir haben einfach einen Luxus gehabt. Ja. Von dem her, ja, das ist etwas, was ich sehr schätze. Ja, und es gibt mega viele Menschen, die während der Pandemie so halt irgendwelche Hobbys angefangen haben zu machen, wie Bananenbrot backen oder einen Garten. Und wir haben einfach nur gechillt. Ja, Das ist immer Wir haben einfach das gleiche Leben weitergelebt, einfach, dass wir nicht raus haben können. Einfach 24/7. So, das, was wir normalerweise nur Wir am haben ja- Abend oder am Wochenende gemacht haben, haben wir einfach 24/7. Aber wir haben auch gesagt, juckt. Wir haben auch gesagt, juckt eben. Hast nicht du auch mit dem Lady mal Diablo durchgezockt? Nein, der Lady und ich haben Baldur's Gate Baldur's durchgezockt, Gate, oder? Das altes PS2 Auf der PS2, ich weiss noch. Er hat gesagt, hey, es ist so ein Zufall, gewesen, dass wir beides kennen und wir so, ja, das geht. Kennt ihr noch Zeiten, wo man keine Speicherkarte gehabt hat und nachher hat müssen Am Stück durchspielen. am Stück durchspielen, das Game? Vorne, lustig. Ich kann Bro, so, ich kann, weißt du, wie oft ich Anläufe genommen habe, ich einfach PS abstellen, weil meine Eltern gefunden haben, jetzt hast du genug Game. Ich so, ich bin mit dem Game. Ja. Ja, und nachher hast du müssen, wenn du wieder spielst, wieder 5 Oh Stunden nein. zocken, wo du schon gezockt hast. Das ist schon wild gewesen. Früher, was sind die Speicherkarten? 200. 32 Megabyte und ich glaube 40 Megabyte. Früher noch so Disketten. Die Disketten, das ist Megabyte PS2. sind's gewesen, 32 Megabyte und PS2. 40 Megabyte. Ah, es hat einfach noch 8 Megabyte gehabt. Ja, Ja, glaub ich das so. ist aber bei der PS2, glaube ich, noch oder ist 8 Megabyte Ich Speicher. überleg. Und das ist eben so. Die Games sind so verpixelt gewesen, was willst du noch mehr eigentlich überlegen? Das sind Und Zeiten. jetzt hast du 1 Tera. Mann. Ja. Auf einer MicroSD hast du mittlerweile schon 1 Tera, Bro, überleg. Komm, wer noch eine Frage? Wer von diesen beiden ist frecher zu dir? Der Josh. Wieso komm ich? Weil der Josh, wie ich, einfach drauf losrede. Du machst irgendeinen Scheiß ja. So. Aber bei euch ist eh so ein bisschen Dings. Bei euch ist eh so Wir ein haben schon bisschen. amigs aneinander. Ja, Aber Bro, das Potenzial ist auch da, weißt du dafür. Ja, also ich sag dir auch ganz ehrlich, mit dem Josh ist eher so gewesen, dass ja mein Bruder gewesen, also wirklich so wie ein Geschwisterte. Das ist so, das haben wir von Anfang an gehabt. Das wir haben einfach stimmt. drauf los, also wirklich, wir haben nie so. Wir haben nie müssen das Blatt vor den Mund nehmen. Nein, der einzige wirklich Unterschied zwischen uns beiden und Serhat ist, dass Serhat einfach sehr konfliktscheu ist. Ja, also er sucht wie möglich wenig Konflikt, ja. Also unter den Leuten, die ich liebe, ja. Ja, definitiv. Fix, für Also, was? So. voll. Lieber schön haben miteinander, Mann. Nein, keine Ahnung. Also weißt du, der Josh und ich haben ja teilweise so eine kleine Geschichte, weißt du, wie wir auch aufgewachsen sind und so, ist ähnlich, weißt du, und keine Ahnung. Eben, es hat von Anfang an voll funktioniert gehabt mit mir und Josh und es ist halt wirklich so wie, du hast amigs keinen Bock auf deinen Bruder gehabt, amigs. Du kommst morgen, hey, Fresse, Alter, was kommt was morgen, weißt du. Und das ist so ein bisschen der Vibe, wir haben einfach drauf losgeredet, aber wir haben es dafür umso lustiger gehabt. Also, weißt, also, Weißt du noch, mit so 14, wo du bei mir daheim bist und zum ersten Mal den Fisch von meiner Mutter gegessen hast? Und dann, wir haben ihm so den Fisch, den ganzen Fisch, Ganz, Bro. vor seine Nase angetan, so im Ding. Und er wartet so auf Gabel und Messer. Und wir fangen da essen mit Händen so. Hand, so den Brot, Fisch am auseinander. Ja. Papa, Brot, Zwiebeln, alles. Ich so, ha. Er so, oh mein Gott, sind das die Barbaren, von denen alle reden? Bis er den ersten nimmt und er so, Bro, nachher ist vorbei gewesen. Ja, nachher ist nur. Und immer wieder den Gerät am rausnehmen und so. Das Also das ist so das erste Mal, wie ich gelernt habe, so einfach so einen guten ganzen Fisch. Das ist total fein Besser gewesen, ist, Mann. ja. Ja, voll. Zeit, Mann. Shit. Aber ja, so. Ich war mit dem Gili von, ich weiß nicht, wie alt wir dort sind, vielleicht so 16, 17, 18, weiß nicht. Wir sind am Heimgehen gewesen. Wir sind Bahnhof Oberi irgendwie am Schauen gewesen, ob wir irgendwie einen Bus noch finden, einen Zug, nichts gewesen, grad so in der nächsten Zukunft, so ein paar Minuten. Und dann haben wir einfach angefangen, Velo zu suchen. Wir suchen zum Velo und so. Wieso sind wir am Bahnhof Oberi gewesen? Ey Bro, wir sind irgendwie am Heimgehen gewesen. Wir denken, wenn wir jetzt ein Velo finden, ich laufe den Rest heim und er fährt mit dem Velo von dort halt zu sich heim. Ah, also warte, ist es die Story, wo wir verpasst haben zum Aussteigen? Das könnte sein, ich weiß nicht. Also Bro, er hat ja noch in Oberi gewohnt. Und er hat eh müssen in Oberi aussteigen und ich bin glaube allein gewesen nachher. Ne? Weil ich bin ausgestiegen und ich bin eingepennt. Und ich so, fuck, Oberi, Lust. Und nachher er so, Bro, es ist nicht so weit, vielleicht findest du es, ich gehe heim. Ich so, ja easy, geh heim. Geil, Kollege. Nein, ich aber, hab zusammen gesucht. ja, weißt du, wir haben zusammen gesucht, gehabt, aber ich habe irgendwann mal so ein kaputtes Velo gefunden gehabt und ich habe keinen Akku mehr gehabt. Ich habe nur noch auf der Apple und Bro, ich bin noch nie in Oberi gewesen. Also Ja. So, Bro, Oberi ist für mich so wie ein anderer Kontinent gewesen, Bro, ne? Und ich so Apple Watch genommen, GPS gemacht hat dort und dann sagt sie so, ja, da führen links. Ich so, easy, dann laufe ich halt, Bro. Und wir haben getrunken natürlich, gesoffen. Und ich habe so gedacht, Bro, ich komme nie mehr heim, gell? Ich bin so kaputt, dann gesehen, ich so ein Bänkli. Und ich so, ich schlafe jetzt einfach. Nein, Bro. Bro, ich schwör, ich habe das Bänkli gesehen und ich so, ja, ist vorbei, ich penne jetzt einfach und dann, bonne chance, morgen Morgen, nochmal, es ist, glaube 4 Uhr morgen oder so gewesen, gell? Und dann sehe ich auch so ein Körbchen im Gebüsch und ich so, was ist das? Ziehe ich einfach ein Velo, Bro. Der ist schon vor einem anderen gesoffen, Ja. hat geklaut, hat schon Pause gemacht. Für den nächsten. Bro, ich nehme das Velo. Pff, wie ein King habe ich mich gefühlt, ich so, dort durch steht geradeaus, ich so, ja, easy am Fahren. Und dann in Winti, dort, wo der Pub ist. Ich glaube, ZHW ist dort und dort rechts Ah, ist der du meinst Irish Pub, nein, nicht Pub. Das Paddy's. Nein, ich Das weiss nicht, andere. einfach ein Irish Pub ist Caledonian dort. oder so. Kabenonen. Caledonian Inn, ja. Einfach ein Irish Pub, Bro. Aber es geht, die Straße ist halt lustig, die Ja, Straße beim geht Pizza ja. Blitz und so. Ja, nein. Also wo Pizza Blitz? Wo früher der Pizza Blitz war? Ist dort gewesen, wo die Schule ist? ZHW. Ja, also. Weißt du, was ich meine? Dort rechts, wo die Straße nachher so runtergeht. Sie geht steil ab, nachher wirst du so richtig rechts. Ah, du meinst beim Kolosseum? Ja, genau. Ah, ja, genau, ja. dort. Wo St. Georgen ist und so. Genau. Und dort, ich bin am Fahren und es geht ja nachher durch ab. Und beim Fahren, ich so, Bro, ab da kenne ich mich ja aus. Ja. Ich einfach so. Ich so, nein. Bro, nichts Einfach mehr. Kette Kette ist rausgefallen. rausgefallen. Und ich Und bin er genau voll so besoffen, Bro. am Abend gefressen, Bro. Ich voll besoffen, spring vom Velo, fresse alles Mögliche. Oh Und ich hatte so einen Moment, so einen Homer-Moment, gehabt, weil ich so, ich bin einfach weggegangen, das Velo mit in der Straße gegangen und irgendwann ist der Bus gekommen, bin einfahren. Nein. Hey, haben ihr das früher auch gehabt? Wenn das Velokette ausgerenkt ist, dann haben ihr das Velo so umgekehrt, Ja, nachher. auf den Sattel gelegt und auf den Ding und nachher eingerenkt. Dann habt ihr euch gefühlt wie der grösste Mechaniker. Nachher so richtig. Ja, Bro, ich hab das Ich geliebt. schwöre, alles Öl auf deine Hände. Ja, und ich so, Richtig- boah, ich bin ein richtiger Mann. So am Machen. Und nachher habe ich so, amix, zum Schauen, ob es läuft, habe ich so Spulen genommen. Also Ja. weißt, Pedale. Ich so, aha, der Shit läuft, Bro. Ich habe das gehasst, Alter, was passiert ist. Das habe ich auch gehasst. Ja. Kommt nicht noch ein, zwei Fragen? Also, Was fällt dir noch so bei Thema Geely ein? Was ist so, was ist der lustigste Ausgang, den wir mit dem Geely erlebt haben? Ohne da irgendwelche Geschichten auszupacken. Schwierig. Schwierig. Aber Kanzlei sind auch gute Zeiten gewesen mit dem Geely. Ja. Die Moorspitze dort, Ja. wo da der Eros wie ein Dings, wie so ein Beyblade rum. Ja, Gerührt worden umgerührt worden ist. Ding, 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 ding. So eine Pinballmaschine, Ja, Bro. ich schwöre, es gibt so ein Video, wie er einfach so zuerst reingeht und er genau so, er duckt sich so und wir so, ah, schupft so. Bro, so gib uns, wir haben Scheiß einfach. Ja, klar. Weißt du, wieso Ja, das so gib einfach mal, so schau, nein, ist? schau, ich kann Nein, du schaust nicht. Wir schauen schon für dich. Wer würde am ersten Gym durchziehen? Und es hat eine Zeit gegeben, Uff, schwierig. wo wir mit Rocky Balboa gewohnt haben. Wieder. Weil ich hab das. Ey, Ey, Bro, das war eine kranke Zeit gewesen, aber ich hab's gefühlt. Einfach nur bis zu einem Ich hab's auch gefühlt. In einem gewissen Grad, Bro, bist du daheim und hörst. Bro, das ist so, der Boxing, Josh. Ja. Ich habe eben schon ein paar Gymphasen. Man Der sieht es Boxing, nicht, aber ich habe ein paar Gym. ist ganz krank gewesen, Bro. Ja. Bro, der Josh ist so. Er kam, er so, ah, so kaputt vom Boxen, Bro. Du Er so, Bro, was willst du machen, wenn du. Ja, Moves am Er so, Wiederbringen. Bro, er geht die Moves bringen, nachher, Einmal so zu mir, Bro, noch mit mir mit und so. Nee, ich so, Bro, ich bin echt nicht effektiv suche nach so einem Hobby. Vor allem Sport, ich eigentlich am liebsten Fußball, sonst nicht. Also, Bro, komm, weißt du, vielleicht gefällt. Ich so, komm, ich kann mal mit. Bro, ich bin mitgegangen. Wir haben so ein Training gehabt. Haben mir nicht so gepasst. Ich so, der Typ ist auch ein bisschen komisch und so, weißt du, ich so, ey, nicht so mit so, weißt du, Ja, ich ist ein weiß bisschen nicht. Notenson gewesen, unser Coach. Ich so muss es nicht sein, weißt du, easy. Bro, ich kann zurück. Ich sage ihm, ich so, Bro, ey, ist geil, aber nicht meins, weißt du. So. Wenn dann woanders. Er so easy, weißt du. Und dann geht es go sagen, geht wieder das Training, dann fragt der Trainer so, ja, wo kommt dein Kollege noch? Und nachher so, ja, nein, er hat gesagt, es passt ihm doch nicht. Und der Typ, Bro, das ist ein richtiger Militärgrind, Bro. Er so, ja, hast du nicht Frieden gemacht? Das ist wie Militär da bei uns, das richtige Männer. Ja, so ein Und nachher, Du nachher, hast der gesagt, erste, er ist so ein nachher, bisschen speziell, der erste, Bro, ich will aufhören, aber jetzt nach dem, Ich kann nicht. ich Ey, muss Bro. noch Mann, gehen. In der Zeit, wo ich so halt boxt habe und auch regelmäßig trainieren bin und so, ich habe oftmals gehofft, dass mich jemand anfickt am Bahnhof. Schon. Oft. Ja, aber Bro, du bist auch ready, weißt du, was ich Bro, meine? ich So. bin so voller Testo gewesen. Der Josh nach ersten Training, also so, ich fick jetzt Ich erst fick mal ihn über seine Mutter. Bro, ich habe nämlich so auf dem Bus, weißt du, beim auf dem Bus laufen habe ich dann nämlich die Leute extra so den Weg abgeschnitten. Er so, oh, Zug nicht so, Mann. Zug nicht so. Titanisch! Und nachher haben sie mich so angeschaut und haben auch Kontakt gesucht. Ich so, das ist ein Problem. Nachher, Und die so, nein, alles gut. Also, Ich so. Und dann sind so drei, vier gewesen, weißt du. Und dann bin ich auch so beim Vorbeilaufen extra noch Augenkontakt gesucht. Ich habe einfach so in meinem Kopf so den Film gehabt. Kommt. Bro, du bist slightly Film drin, Bro. Wieso passiert das so? Bro, ich bin zu drin gewesen. Ich bin zu drin gewesen. Ich habe in meinem Kopf gemeint, ich verwünsche fünf. Ja. Aber Bro, muss man auch sagen, du bist jede Woche, glaube zweimal bis dreimal Zwei, in der Woche. dreimal gegangen, ja. Also, weißt du, da ist. Also, und ich meine, Boxen jetzt für alle, die Boxen machen, das ist kein einfaches Training, Bro. Das ist ein schlimmer Cardio. Es hat mir verdammt gut getan, Bro. Ja, ich bin schlimm. Ich hatte dir ja einmal da die Teile gegeben für den Pre-Work. Nein! Wer hat dir die gegeben, die Fat Burner, der Scheiß, Ui, wo dich ui, nachher ui. voll Ja, das gepusht ist hat? nachher eben, wo ich Das ist nachher, ganz krank gewesen, am Alter. Herz, also bei 200. Bro, Der der gute Bruder ist Miami heimgekommen. Lean. Ja, Miami Lean, Bro. gute Miami Es ist auch ein Lean. scheiß Fat Burner gewesen, aber was auch immer da drin war, Bro. Bro, es ist Der Bruder ist heimgekommen und er ist immer noch ready gewesen, gell? Aber ich bin heimgekommen, ich habe oben Creed Soundtrack gehört und so Liegen gemacht. Aber der Servo ist auch mal eine Zeit lang hure viel ins Fitness Er ist auch gegangen, mal hure ins Ich habe Fitness immer im gegangen. gleichen Gym gesehen, wo ich gewesen bin. Ja, Bro, jeder macht das so fast. Ja. Ja. Ausgelöst durch Dort die Trauma. Szene, wo er mit dem Felix und so Ja, im Personal Training ja, gegangen ist. voll. Das Das ist ist eine ja. wilde Zeit gewesen, Das Bro. ist ja. Das ist eine wilde Zeit. Schau da, Felix, wenn du immer noch dein Hess-Coaching Ja, machst. Mann. Ja, Mann. Also, der Felix hat mich ja etwa anderthalb Jahre trainiert gehabt. Ja. Und ich, Bro, ich habe angefangen, mein Essen wägen und so. Also, weißt, wirklich. Und dann Ist bin ich eben auch auch recht gefährlich, aufgegangen. Bruder. Ja, weil Das das ist Ding eben ist, auch Bro, du gefährlich. gehst auf und du denkst im Moment, Bro, geil und so, weil ich habe auch die Zeit gehabt und dann irgendwann mal, keine Ahnung, weißt du, es wird so eine komische Sucht, wenn du es nicht kontrollierst. Dann heisst es Bro, einfach so, also Kalorienzählen ist eine riesige Ey, das ist- Gefahr für Essstörungen, ja, Bro. definitiv. Weil man hat das Gefühl, Essstörungen sind immer so entweder extrem, entweder du hast Bulimie oder du bist krankhaft fettleibig. Genau. Aber Essstörung kann so schnell getriggert werden, Bro, dass du, also weißt du, Bro, Ja, fix, aber Bro, es ist schon etwas Gutes. Also, wenn Ja, ja, natürlich hat es etwas Sehr Aber Gutes. du was musst, du es, isst und du so. musst irgendwie klarkommen mit dem. Weil gewisse Leute haben nachher, also zum Beispiel ich habe das Problem gehabt, wenn ich gesagt habe, Bro, gehen wir eine Pizza essen, Ja, ich so... vergiss es, er hat nur noch Nein, Zahlen Bro. gesehen. Er Ich hat so, nur noch Bro, Zahlen ich sehe die, ja, ich schwöre, ich sehe die Zahlen und das bringt mir nichts. Es muss wirken, weißt du, was Ja, ich fix, meine? aber es hat ja auch geholfen, dass du auf die Zahlen geschaut hast. Ja, aber, Ja, aber weißt, Bro, es ist irgendwann immer mal wie es so nicht mit dem gesund. Extrem, es kann schwierig werden, weil eben wenn du in dem Level bist, dass du dein Essen abwägst, dann du kannst nicht mehr auswärts gehen essen, du kannst zum Beispiel auch nicht mehr, zum Beispiel, es ist ja auch, also Essen ist auch ein sehr soziales Ding, weißt du, du hast zum Beispiel eine Freundin oder einen Kollegen und wenn die das nicht machen und die einfach mal wollen etwas essen und einfach mal ein Sandwich holen oder sonst irgendetwas, dann kochst du und dann musst du irgendwie den Reis abwägen und nachher musst du noch Mathe machen und das ist meine Portion. Ich weiß noch, wo ich damals das durchgezogen habe und dann habe ich mein Essen daheim parat gemacht und dann bin ich zu euch, wenn es Brettspiel runtergegangen bei dir und Jonna. Mich noch gezeigt, dort schnell gegessen mit Gabelmesser. Ja, aber es braucht eine Disziplin, Aber es weißt? ist schon, ja, safe. Aber Also, ich verstehe es, es hat seinen Nachteil sicher auch, aber es ist ja ein Weg, wo man halt nur befristet geht, bis man so das Ziel erreicht Ja, hat und dann- das ist ja natürlich, also ja, wenn man befristet geht, weißt du, aber das Problem ist, dass das einfach auch bleibende Schäden kann. Also weißt du, ich meine nur damit so, Bro, am Ende vom Tag, wenn du so anschaust, ich meine, du kannst auch jeden Abend 5 Nasen ziehen und du nimmst ab, weißt du, so. Kannst du auch sagen, ja, ist nicht schlecht, nimmst ab. Aber Ja, du musst einfach Es ist mit dem einfach gefährlich, klarkommen. Ja, es Bro. ist Es ist gefährlich. Du musst gefährlich. wirklich so ein bisschen, keine Ahnung, weißt du, es ist ja schön und gut, wenn du es trainierst, zum Beispiel, wenn du ja willst, on stage gehen und da präsentieren und so, das ist ja krass. Aber auch dann, weißt du, du machst die Zeit und nachher musst du wie einen anderen Rhythmus Muss nicht finden. schmecken, muss wirken. Muss wirken. Ich liebe den Typ. Ich schwöre. Bro, er ist so ein absoluter King. Nein, Bro, das ist so meine Motivation jetzt vor dem Gym. Ich habe jetzt wieder durchgezogen, quasi. Das ist jetzt meine dritte Woche. Ja, geil, Mann. Und Bro, ja. Nein. Und ich hoffe, ja, ich kann ein bisschen Body Change machen, Bro. Weil Corona hat schon. Ja, fuck. Sorry. Ja, Corona ist schon ein bisschen schlimm gewesen, Bro. Ja, hat alle genommen. Bro, Ja. ich glaube, ich würde noch 3 Jahre sagen, dass Corona das schuld ist. Ich bin- Ja, also Bro, ich bin voll auch- überzogen, sag ich dir Nein, ehrlich. Bro, ich bin einfach in der Massenphase auch schon. Ich würde sagen, Josef Raff. Ja, Bruder, seit 3 Jahren Massenphase gehört nicht. Bro, 3 Jahre ist gut, ich bin seit knapp 20 Jahren in der Massenphase. Bro, dafür hat der Brüder die Wädli, die du nicht kennst, oder? Ja, Mann. Also komm, nicht noch ein, zwei Fragen. Ich weiß, es hat 100 gute, Bro, nicht mal eine. Ich schwör, eine, gib mal die uns das zündet, Handy, Bro. Mann. Gib mal da. Gib mal lieber da. Du bist Also, dazu. wer ist der grösste Fick? Das Ja, ist eine sag Frage. mal. Das ist Bro, ich glaube, das Sag ist. mal, wer der größte Ficker ist. Also, Soll ich sagen, der grösste Sag Ficker mal. ist? Ja, ganz klar. Oder? Ja, Bro. Das müssen wir nicht diskutieren. Also, das ist ja, schon der Josh. diskussionslos. Also, Bro, ich sag einfach mal etwas schnell so. Dime. Es gibt auch eine Person da, die immer ein bisschen undercover tut. Aber die Person hat auch schon Er behaltet es halt für sich. Bro. Besuch Ja. gehabt. Ja, Bro, ich bin auch nicht mit Trommel go. La, la, ich hab gefegt. La, la, la. Also, warte, Also, warte, weißt du- warte, Wenn wir hier- nein, warte mal schnell, Du musst kein vergiss Trubel nicht. machen, wenn du das hörst im anderen Zimmer. Ah, ah. Bin das ich gewesen, der so stöhnt? Nein, der Giri. Bro, ich habe in der ersten Woche. Ey, muss ich wieder einmal überschlagen. Ich habe in der ersten Woche will am Hausabwart sagen, hey, bitte, kann man den oberen Teil da zumachen? mir nicht, Bruder. Ich sehe Licht und höre alles, bitte. Bro, er hat alles. Also, schau, das ist etwas vom Besten, was hat mir passieren. Die Zimmeraufteilung von dieser 3er-WG, wenn ich einfach der. Ich habe nur wieder einfach Abstand von euch zwei. Weil ich habe gewusst, neben dir wohnen ist nicht gut, weil jeden Abend ist Donnerwetter und neben dir ist wahrscheinlich ganz okay, aber ich hätte lieber meinen eigenen, weil falls bei mir jemand ist, weißt du. So. Voll. Und ich bin froh, habe ich nie. Bro, ganz, ich sag dir hier und jetzt ehrlich. Zum Glück ist der Woody ein Hund. Und muss das, was er einmal gesehen hat, nicht so krass wie wir verarbeiten. Bro, ich glaube, wenn der Woody in Therapie würde gehen, Bro, Bro, du wärst am Arsch, Bro. Du wärst schwierig. arme. Die würde dir den Hund gerade entziehen, Bro. Oh, Bro. Bro, deswegen Was er sag schon alles miterlebt hat. Deswegen, darf ich etwas fragen persönlich? Ja, bitte. Wenn einmal so wie war. Ja. Wenn was? Hast du mal auch Kontakt mit dem Woody gehabt? Du sagst, ah, ich hätte sollen aufhören. Nein, Bro, wieso? Ja, aber der Hund, der Woody, Bro, ist immer unterwegs in seinem Zimmer. Ja, Bro, aber der Woody ist doch meistens. geht unter das Bett. Er geht unter das Bett, Erstmal. oder? Der Woody Weißt du, dass schlaft. du nicht im Weg hörst, nicht siehst ihn nicht, macht er nicht irgendwie Augenkontakt oder so. Ich Bro, weiss look, nicht. das Tier, also Menschen, sind ja, haben ja sehr primitive Trieb, oder? Und wenn du so ein testogeladenen Ficker bist, dann tust du zum Beispiel gewisse Signale aussenden. Okay? Ah, der Hund. Und wenn der Hund gemerkt hat, oh, Ich. Schlimm, geh unter das Bett. dann er hat gewusst, shit is about to go down. Der Weißt du, was ich trainiert den meine? Woody da mit dir. Er so, 100%. er geht so durch den Kopf, du, er geht so durch den Bett, so. Hoffentlich geht das Der nicht Woody so ist auch, also in diesen Szenen, wo das dann nachher vorbei war, Ja. der Woody hat genau gewusst, wenn fertig ist. Ja. Dann Und er ist dann so, er so, ey, we good, Er mit einer Flagge. braucht irgendjemand mentalen Mentale Beistand oder Ich könnte jetzt streicheln. ist okay. Bro, ich bin hab ich so chillig und der Woody ist aus dem Zimmer rausgekommen vom Josh. Und Bro, er schaut. er hat mich so angeschaut und ich so auf Spanisch so am sagen, so, was ist passiert? Und so, er so, Bro, was er gesehen hat, er ist so bei mir am Chillen. Ja, also jetzt nur übertrieben. Okay, also dann ist ja der Fall klar. Also es ist ja erstens klar, wer der große Fick ist und zweitens. Ich habe keinen Quota, falls ihr noch einen wollt. Ja, gib, Bruder, gib. Wir finden schon. Ja. Wir finden schon. Bruder, ich weiß nicht. Sicher weißt du. Datum, wo wir uns, Du sagst. Datum, wo wir uns zum ersten Mal gesehen haben, Ja. weißt du nicht? Klar, ja. Nein, Mann. Also, so. So, Bruder, es sind ein paar gute Fragen reingekommen. Musst du vielleicht aktualisieren oder so? Ja, schon passiert. Einfach alles auch, Mann. Ach, tolle Sau mit dem Chilmar. So. Es tut mir leid, Bro, dass du nicht mehr im Zimmer warst. Nein, also Bro. Ich glaube, also, Also am Anfang hast du so gedacht, Bro, pff, aber du gewöhnst dich daran. gut, also am Anfang, also, es hat einfach auch schon wildere Zeiten gehabt. Ja. Aber weißt du, es ist ja auch manchmal gesagt, zum Beispiel, du hast gamed und ich habe es noch gehört, ich habe sogar arbeiten oder umgekehrt. Ja, fair. Es gibt eine Zeit, wo du mega früh hast müssen aufstehen. Oh, sorry. Und mir dort dann noch am Game oder so. Weißt du, was ich meine, also das ist auch. Es ist, glaube zwei, drei Mal passiert. Ja, wo du rausgegangen bist und so, ey Jungs, bitte, könnt ihr Oder eure wo Fresse du auch heben. gekommen bist und du hast einmal die Tür aufgemacht und so, mach den Scheiß! Bro, ich kann mir so früh aufstehen und der Bruder hat irgendeine Serie geschaut. Oh laut, ja, voll. Ja, leider, ja, aber irgendwann mal hast du dich voll daran gewöhnt und danach ist es easy gewesen. Aber wir haben auch immer geschaut gehabt. Wir haben immer geschrieben, gehabt, ist gut, ey, es realisieren. Wenn der Gili müsste von jemandem Schuss lehnen, von wem würdest du? Vom Zero. Ja. Wegen der Größe eigentlich. Schon Wir Größe. haben die gleiche Größe, alle drei. Wirklich? 44. Verwünscht. Ich habe 45. Verwünscht. Aber ich habe immer vom Zero genommen. Ja, also Aber ich Zero habe von hat dir auch schon geile Schuhe. Schuhe, Bro. Also ich habe auch von dir Schuhe abgekauft gehabt. Ja. Das einmal. hat es auch schon gegeben. Nein, aber ich meine, der Zero hat einfach auch geilere Schuhe als ich. Ja, aber ich habe immer so bei ihm so die weiße, grüne. Sam Nein. Ah, die Sam Smith. Ja, weil ich habe, Bro, irgendwie Also, Bro, müssen so. so. Ja, ich so, ich brauche Anzug, aber Bro, ich hasse, das ist auch etwas von mir, ich hasse ja Anzug tragen, Bro. Das ist so grusig. Und ich so, ich brauche irgendwie so sportlich, aber ich habe keine weißen Schuhe, alle meine Schuhe haben scheiß Abdrücke. Und ja. Wie ist der Name Jümert entstanden? Jümert Jümert Al-Kurdi. Jümert Al-Kurdi. Ja, willst Das du erzählen? Sag Weil du, Bro. Bro, Erzähl Bro, du. wir sind am Haare schneiden gewesen, bei dem Barbara, wo uns ja, in der Quarantänezeit. Ja, dort sind wir ziemlich viel bei ihm gewesen, ja. Ja. Ist eine neue Aufgabe. Ja, genau. Und er ist ja genau dort, wo meine Eltern wohnen, also nach wie vor. Und ja, ich glaube, du hast ihm einfach gesagt, wie ich heiße, weil er gesagt hat, ich komme, mein Vater kommt bei ihm schneiden. Und er hat halt meinen Namen nicht können aussprechen, weil halt, ich weiß nicht, gewisse Leute finden halt Gilmar aussprechen schwierig. Und ich bin so, Bro, nochmal kurz mit dem, mich ist es an, meinen Namen zweimal wiederholen. Ja. Ich stelle mir vor, Gilmar ist mein Name. Wenn du sagst, wie? Gilmar. Wenn du nochmal wie sagst, sagt er geht. Sagt er Dann genau. ist mir Team, Bro. Für dich ist gut. Pascal, was auch immer. Und ja, und er hat's. Du sagst ihm Gilmar und er hat gerade, er so. Jümert! Jümert, freut mich. Ah, Jümert! Hat angefangen Kurdisch zu reden. Bro, ich Weißt du, wie Bro, oft hat er so gefragt, wie geht's am Jümert? Ja. Ich so, gut, Weißt du, gut. wie hat er mich zum ersten Mal. Ich gehe zum Coiffeur so, zu ihm. Und ich bin so am Schneiden. Er so, ah, und? Wie geht's dir, Jümert? Er überlegt, Bro. Und bei uns, du Ja. kannst so oft nehmen, du das ist einfach automatisch, ah, gut. Ich so, wer ist der Jümert? Ich so, jeder, ich so, ihm geht's gut wahrscheinlich. Ja. Ich so, wer ist Jümert? Er so, der, wo mit dir wohnt. Ich so, Joldasch. Nein, Mann, der andere. Ich so, der Gilmar. Ah, Gilmar, gleich. Ja, aber du sagt er auch, er so, ey, der am Jümert, sein Vater ist gerade vor dem Taxi. Ja, voll, ja. Er geht immer noch bei ihm. Ja, Mann. Hey, willst du noch eine Frage stellen? Es hat einen gut, hat. Okay, komm, mach noch eine, das ist unsere Abschlussfrage für heute, weil jetzt sind wir auch schon bei fast 2 Stunden. Schon. Ja. Krass. So, das ist eine gute Abschlussfrage. Also 1 Stunde 40 so. Ja. Wer würdest du eher ficken? Was? Und wer würdest du eher ficken? Und wer würdest du eher dich ficken lassen? Von euch zwei. Von euch zwei, Bro. Aha. Der ist ein guter zum Abschluss. Der ist schwierig, Bro. Der ist heavy. Hey, Bro. Der ist schon heavy, Bro. Ja, ich Also, ich das sag heavy, ehrlich- Aber wir können da schon jetzt. Ey, Jedes Bro. Mal sagen Leute, das ist heavy. Wir können schon sagen, sagen doch Sachen, Mann. Also ich muss entscheiden, wer Ja, würde du ich musst. ficken und wer Also, fickt mich. bei wer ficken ist mir nicht so wichtig, aber. Wer dich fickt, Wir wissen beide, wer du wirst bei beiden ficken. wir wissen. Also ich kann dir sagen, Wir von wem müssen ich beide nicht den will Bund gefickt werden, ist definitiv vom Josh. Bro, look, ich sag dir einfach etwas. Es Ich muss ist, aber, Bruder, darf ich, bevor du anfängst, Bitte. Das ist das, einfach, dass du weißt, das geht in der Öffentlichkeit. Einfach, bevor du die Antwort auf den nächsten Satz gibst. Let's stimmt, go. danke vielmals. Bitte. Bro, Also ich. wie soll ich dir das sagen? Oftmals bist du etwas am Machen und du denkst so, während es passiert, oh mein Gott, ich bin so dumm, ich mach das nie mehr. So zum Beispiel, keine Ahnung, Bro, Silver Star oder so im Europapark. Okay. Und nachher kommst du von der Bahn runter und du denkst so, ey, es ist gar nicht so schlimm gewesen, eigentlich mache ich es gerne nochmal. Ja. Besser nicht anders versuchen Ich zu weil dann wird das eine Art. Frag einfach nicht Nein, frag einfach nicht. weiter. Und wer würdest du dich anlassen? Hä? Wer würdest du? Wer ich würde? Dann, Anala. wenn ich ihn gesagt, dann sage ich jetzt dich. Würde. Du wirst Ich, ihn. wegen Bunda. Wegen Nein, du checkst es nicht. Er will nicht von mir genommen werden, weil. Weil, Bro, es Eben, ist dann bin Josh ich der, wo Negroni. ihm. Nicht ich, bring, gib ihn. Ich bin der. Ich habe das ja gesagt, ich euch. Okay, ich habe Schau, Bro, er will dich wegen Ja, dem das habe ich Bunda. verstanden. Das habe ich verstanden. Und ich frage es zum fünften Mal. Und wer würde er anlassen? Ja, wer willst du anderen? Pff, ja, dann Zero. Auch ihn. Nein, also, Obwohl er also ganz ehrlich, eben, ich sag euch, Nein. ich sag euch ehrlich, Nein. die Frage, wer auch immer mich zieht, ich bin am Arsch. Es geht, Bro. Deswegen habe ich gesagt, genau, Bruder, klick right. Von Weil dem ich her, sage einfach das, Bro. du bist krank. Nein, ich streichle auch. Ja. Ja. Streichen, ja. Ja. Hey, weißt du was, Bro? Lassen wir's. Ja, nehmen wir's. Ist eine gute Folge gewesen. Ja. Danke schon, bist du vorbeigekommen, Bro. Ja, danke euch. Wir haben gut gelacht. Gern. Wer mehr vom Gili sehen will, Genau. Gern, immer versuch wieder es gern, mal. Mann. Nein. Wer mehr vom Gili sehen will, wir markieren dort, wo der Josh sein imaginäre Dings. Er streamt regelmäßig auf Twitch. Ja, jetzt. Er tut etwas zeigen von sich, streamen. Willst du noch etwas sagen zum Abschluss, Bro? Ja, danke vielmals, ich durfte dabei sein. Vor allem mit zwei Leuten, die ich mein Leben lang eigentlich jetzt fast, also meine Jugend kenne und weiterhin sehr viel Kontakt habe. Also das Zero sehe ich jetzt recht viel, obwohl ich nicht mehr mit ihm zusammen wohne. Botschaft. Also es ist krass und eben, also es ist richtig nice auch. Also ich sage immer so, das war auch noch so etwas gewesen, ich habe immer etwas gerne gemacht, wenn der Josh gesagt hat, er ist dabei gewesen. Das weißt du. Erstmal, wenn du, wir haben zwei immer Film, ist klar gewesen, aber nachher hat der Josh gesagt, ey Jungs, ich schaue auch gerne mit. Ich habe ihn angeschaut, aber als hätte irgendwie, keine Ahnung, Weihnachten wäre gewesen oder so. Ich habe mich immer gefreut gehabt. Ja, Mann. Und ja, voll. Twitch-Stream und so, kommt vorbei. Like, subscribe. Ah. Like, subscribe, vergesst nicht, bewertet uns, gebt uns Feedback. Ja, Teilt den Scheiß, macht Welle. Und ich freue mich, wenn wir dich garantiert noch 100% wieder da werden Sehr, sehen. sehr, sehr Du gerne. wirst sicher noch mal vorbeikommen. Sehr gerne. Gili, allerletztes Wort. Ey, warte schnell. Beschreib dich mit einem Wort, beschreib dich mit Nein, einem ich Wort, habe dann hören ein wir Wort, das ich müssen sagen in diesem Podcast. Ah ja, fix. La vida es una. Die Person weiß es. Das ist kurz und bündig.